E chli àm Umedeusle ùn ùmmàche ìsch. Ech wìll luege, ob's funktioniert au. Hallo. Achtung, Rudi. Mus. Rudi isch abgekehrt. Mr hät awer e Mus, wo Rudi heisst und isch e chli Halsbrecher isch. Das heisst, sie hat teilweise Lust, einfach da aus dem Käfig rauszukumpen. Ah, jetzt so. Jetzt muss ich schauen, ob es funktioniert. Also. Sind wir drin. Gehen wir grad auf Ultimate Team. Weekend und Squad Battle. Geil, oh. Jetzt schauen wir grad schon zusammen, ob es mir überhaupt was gehört. Weil das ist auch noch ganz wichtig, dass man auch etwas hört. Weil ohne dass man also etwas hört, ist nicht mehr gut. Und ja. Ich schaue grad. Gut. Man hört auch etwas. Der Chat läuft auch. Tipptopp. Dann 53.000 Münzen. Das gute Team. Oh, es sind neue Icons bekommen. Nicht schlecht. Wir haben schon den ersten Zuschauer. Herzlich willkommen. Wir gamen heute ein bisschen Squad Battles und Weekend League. In der Hoffnung natürlich, dass die Weekend League ein bisschen besser startet als gestern. Aber ich würde sagen, wir gehen zuerst allererst mal in die Squad Battles, weil ich habe gemerkt, gut, wenn ich jetzt da nur irgendwie gut 7, 1, 7, 2 hole, bringt das irgendwie nichts. Das heißt, ich muss das Squad Battles machen. Wobei Squad Battle wieder so eine Sache, weil, wie jetzt da gesehen, die Leute haben schon 33 Spiele gemacht. Ja, 6000 Punkte. Ich brauche da ein paar Punkte, bis wieder da raufkomme. Und ich habe letzte Woche um die Zeit 33.000 Punkte gehabt. Das heisst, ich wäre knapp Elite der gewesen. Also es ist ein bisschen schade, dass ich nicht mitgespielt habe. Aber ich muss jetzt mittlerweile so einen Zusammenhang finden, wie ich gut eigentlich in die Liga einspielen kann. Gut auch eigentlich, also jetzt in der Woche wirklich Squad Battles fleissig machen. Und zudem halt auch fleissig mich qualifiziert für die Weekend League. Das ist meine erste offizielle Weekend League, die ich mitgespielt habe. Letztes Jahr bin ich eher auf dem Karrieretrip gewesen und das Jahr habe ich gesagt, komm, jetzt hat's FUT Champions, wo musst du die, wenn du Squad Battles ja, nein, wenn du FUT Champions das gut machst, kannst du dich jetzt sogar qualifizieren für Global Series. Also dem wir ja, aber von dem sind wir noch ganz, ganz weit weg. Da müssen wir schauen. Ja, jetzt machen wir noch drei Spiele. Tun den Gegner Update machen, dann machen wir 5 Spiele auf Online, schauen, wie es läuft, und sonst spielen wir halt nochmal auf Dingen. Ich habe gemerkt, dass ich überhaupt keinen Ton habe. Merke ich jetzt genau gerade. So. Da kann ich gerade so abregeln. Und wie gesagt, jetzt sagen wir gehen gerade da ist das erste Team, wo natürlich wieder ein Bombenteam ist. Bei den Berg gucken, das mache ich jetzt, wenn wir langsam mal, machen wir das auf Profi. Und dann schauen wir mal. Jetzt sind wir gerade heimgekommen vom Essen. Und Melanie ist so lieb und hat mir erlaubt, dass wir Sachen gamen dürfen. Sonst wissen ihr, wo Meli ist. Nein, Scherz. So, ich schon schauen. Jetzt sind wir vorhin noch in Zürich gesagt, das Auto Zürich selber noch. Und dann sind wir kurz was gegessen. Und jetzt darf ich ein bisschen zocken, weil meine Maus, unsere Müslis tut ausmisten da hinten. Das muss schon einmal pro Woche, müssen wir da alles frisch machen. Und ich hoffe, ich kann jetzt einen Rage Quit wie gestern und gebe das Mikrofon einfach nicht auf, weil ich keinen Bock mehr habe, irgendwas zu schwätzen. Ich entschuldige mich auch mal für gestern. Ja, wir haben gestern 3,5 Stunden gezockt. Ich glaub, nach dem einen Stream, wo wir fast 6 Stunden gegamed haben, glaub ich, das höchste gewesen. Aber bin mir nicht sicher. Ja, gucken wir sofort, gell? Schon mal ein Vorteil für uns. Ja, okay. Mal Pass und schicken. Schade. Das ist einfach ein Kopfball. Auflegen. Perfekt. Aber. Okay, jetzt muss man ein bisschen Platz suchen, das steht ihnen sehr gut, aber irgendwann tun sich schon Lücken auf, wie zum Beispiel jetzt. Nochmal Pass zurück, nochmal Pass runter. Ah. Das war für einen Moment gedacht, das ist faul. Und Callejon hat sie im letzten Spiel, das heißt gestern, sein 50. Goal gemacht. Im Moment Goalgetter von unserer Mannschaft war Belotti, der leider nicht mehr so oft zum Zug kommt und gestern aber ein Spiel gemacht hat, der auch nicht getroffen hat. Aber halt auch, wie wir die Karte hatten, Belotti haben wir recht lang gehabt. Jetzt schicken, ah, das war gut gewesen. Jawohl! Das war, Callejon hat mal 19 klar, das ist 27 und irgendwie jetzt auch nicht mehr. Und das ist aber auch nicht. Nein, wir hätten es jetzt 27 gehabt, genau. Ja. Das fängt einfach mal gut an. Mal schauen, wie sich das heute so entwickelt. Aber hoffentlich kein Rage-Stream wie gestern. Nochmal Entschuldigung, aber dass ich gestern einfach nicht weggeschmissen habe und Melli kommentieren gelassen habe. Wobei, ich glaube, die hat auch sehr gut unterhalten, vor allem zwei, drei Kommentator, also zwei Abonnenten, die sich, ich glaube, nur mit ihr noch am Schluss unterhalten haben. Am Schluss hat sie ja nicht mehr können, also ist getauscht, eventuell. Mit dem, stark gemacht. Ah, das ist wieder ein Scheiß gemacht. Auch gut abblockt. Manche stehen wir gut, wir lassen leider noch zu viel zu. Das Lustige ist, ich habe bis jetzt alle rote Karten. Ich weiß nicht, gestern nicht, aber normalerweise, wenn ich allein spiele, was ich jetzt die letzten 3 Tage nicht gemacht habe, weil ich jetzt mal gestreamt habe, immer wenn ich einen schwarzen Schiri hatte, nicht gegen Schwarze, habe ich gelb oder rot bekommen. Immer. Das ist richtig, nicht rassistisch, aber irgendwie komisch. Leider habe ich es nicht aufgenommen, das war noch lustig, also Complication. Red Card. Ach, Verteidiger ist das ja so schwierig geworden. Nein. Aber ist das Aurier, der natürlich schneller ist als Icardi. Ja. Am Ende hat 27 gespeichert, komisch ist. Ah, schade. Dann mal das Goal machen und dann schauen wir weiter. Ah. Ich bin mal vorher wirklich was Schlaues dann gesagt, ja eigentlich müsste ich jetzt sofort mit den Food Gems anfangen. Aufgrund von dem, dass ja am Abend ja nicht nur die guten Leute online sind, aber wobei es gibt ja immer noch Kinder, die bleiben dann am Samstag recht weit lang wach. Irgendwie, es spiegelt irgendwie, ich weiß nicht, ob es mir an meiner Brille liegt. Es spiegelt alles ein bisschen. Es nervt so ein bisschen. Lichtsteiner, Pass auf. Oh, das passt so. Vielleicht ist es und unnötig. Ah, das langt nicht. Ich will gerade zublocken. Was? Okay, das ist erwartet vom PC. So ein Pass. Ah, Lichtsteiner. Gegen Mertens. Ach. Okay, ich hoffe einfach niemand durch. Callejon im Mittelfeld, okay. Und hat eigentlich eine feste Position. Ja. Bei Coco rammt halt alles auf. Nein! So, jetzt einfach mal ruhig stellen. So. Ganz ruhig. Ich kann besser. Nein, kann, was ist los? Da mal schauen. Ich habe immer noch das Problem, dass ich dass ich verschiedene nicht höre. Ich weiß nicht, ob es wegen der Musik ist. Und danke noch an Basel Brothers, weil ich habe nicht einen Strike bekommen, aber ich habe einfach einen Urheberrechtsanspruch bekommen von YouTube wegen einem Lied, wo, glaube ich, vielleicht 12 Sekunden gelaufen ist. Jetzt merken es. Okay, nochmal abbrechen. Es muss schnell jetzt gehen. Mertens. Mertens. Insigne. Ah! Ich noch Halbzeit los. Nein, ich drücke X. Zu machen. Oh, schön, Sandra. The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time. Stark, aber zurückspielen. Ich kann nicht versuchen, in Zweikampf zu kommen. So, ich habe nur 1-0. Zwei Schüsse, okay, zwei Schüsse sind zwei, 66% Ball, das ist gut. Keine geile Karte, schon tipptopp, aber das spiele ich schon weiss. Aber eben, darf ich nichts sagen. Das ist nicht rassistisch, nein. Ich darf einfach nicht das Goal kassieren, schon wenn man sie an die Wand spielt. Wir können da mal auf defensiv stellen und auf Konter spielen. Ah, Sport. Schön. Und das ist ein bisschen knapp gewesen und auch wieder. Stark. Starker Konter. Stark 2 gegen 3. Weil Seine wäre hinten noch frei gewesen. Und Seine wäre hinten. Ah, das hat sehr schwer versucht zu blocken. Oh, Sio! Gegen Zürich habe ich jetzt gerade da noch auf dem Bild. Im Handy. Hat 1-1. Das ist Bundesliga nicht so spannend, ich schaue Sportschau Monat als Zusammenfassung an. Gehört eigentlich zu meinem Samstagabend, aber heute, ich glaube, Weekend League ist für mich auch wichtiger. Ich bin auch ein bisschen am Kranken, also ich gehe morgen eventuell nicht am Match. Ich gebe. Ich könnte zwar schon Ticketverlosung machen, aber nicht. Ich habe ja alles Billett und kein einzelnes Billett. Nicht. Ah, nochmal zurück. Nein! Ja, was ist das? Schatz, jetzt ist das rote Licht da von der Mäuse. Ah, das ist es! Jetzt denkt, meine Brille sind dreckig. Nein, am Mäusegehege von meiner Finger ist aber ein bisschen hin und her, etwa einen Meter oder zwei. Nein, und ihr müsst euch vorstellen, ich hocke jetzt gerade am Boden. Vor mir ist der Bildschirm und hinter mir ist das Sofa. Und hinter dem Sofa haben wir ein bisschen freien Raum und dann kommt das Gehege von unseren Mäusen. Und dann ist eben so eine LED-Leuchte, Frau, die rot ist. Und ich dachte, ob irgendetwas leuchtet mir da auf dem Bildschirm, ich habe nicht gewusst was. Aber in dem Fall ist der von das rote Licht, das stört aber recht. First World Problems, hä? Hä? Ja. So eigentlich, was nachher die Foot Champions damit haben. Aber Mann, bin ich aber nicht zufrieden mit der Leistung von mir. Das machen wir mit Davis und Sterling. So. Kein Abschlag. So. So. Ach Gott, ist so. Genau so, ich kann es genau so wählen. Ah, der andere. Da ist schon mit bekommen. So, zumachen. So. So auf 60, ja. So, der Rassi kommt zurück. So, noch ein bisschen Stabilisation bringen. In wieder. So. Auf. Stark gemacht. Sterling. Nein. Ah, schön, dass ich dran bin. Schön, schön, ja. Rückspieler. Oh. Nein. Versucht das lange Ball, aber wir schaffen das schon. Oh Gott, oder nicht? So, jetzt wieder zurück. Passe. Nein, Sterling. So schon die ganze Zeit aber geschafft, ihm den Ball zu geben. Ah, stark, jetzt Martin schicken. Oh. Aber kommt über Man of the Match, oder? The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes. Nochmal Konter. Das Tor ist fast zu wenig. Sterling auf Hintertor. Oli. Ja. Dann kann man noch das Ding schicken, wir hätten es runtergelaufen ist. Schade eigentlich. Aber ja. Sachen gibt's. Ah. Mal schauen, wann es läuft. Gut. Tipptopp. Gehen wir zum nächsten Spiel, da haben wir Zeit verlieren. Obwohl wir können schon schauen, ob der Callejon, nein, Callejon, Cuadrado jetzt endlich mal ein bisschen dran wäre. So, Gott doch. So. Gehen wir noch schauen, vielleicht bekommen wir Münze. Gemischte Verträge sogar. Nicht schlecht. Ah, ach, ich kaufe nicht. Ich habe sicher sehr viel Bronze. Bronze, wie sagen wir? Bronze Verträge. Die werden aber nicht oft angezeigt. Cuadrado. Da würden wir noch mal ein bisschen Tempo einbringen und vor allem auch Bisschen Dribbelstärke. 57, 58 läuft er um. Da wollen wir schon. Ein 89 auf der Ehrenposition zu haben. Wäre heftig. Zweimal. Ich bin schon überboten worden. Heftig überboten. Ja. Okay, jetzt schauen wir noch schnell. 60, 59, 52, 70, ja gut, ich brauche noch ein bisschen. 52, das ist da. So. So. Gehen wir weiter. Spanien, Mutanza. Oh, Rüdiger, Sanchez, Aurier, Rose, Schwarzwald, Bergoko, Traoré, Morata und auf der Bank, Perisic, Biabiani. Biabiani hätte ich auch noch. Den könnte ich heute mal ausprobieren. Ja, jetzt habe ich so überboten, nice. Biabiani hätte ich sogar noch im Team. So, wieder Profi. Und das versuche ich jetzt mal aus. Ja. Wer will ich ausrühren? Wer ist einer, den ich nie spiele? Sorry, Alan, sorry. Du bist zu viel gut geschossen für mich, ich weiss. Weil 76 Tempo und er hat noch gute Physis. Ich muss einfach mal probieren. Der ist schneller als die anderen zwei. So. Let's go! Oh. Natürlich mit Özil hat er eine starke Mannschaft hier vorne. Es wird ja noch interessant zu sehen, wie das läuft. Das ist Spiel 2 nach vorne. Schon mal gut. Schon mal ein Anfang. Ich bin noch nicht zufrieden. Gianluigi Buffon. Thank you for attending Wembley Stadium. Enjoy So. the game. Wir werden offensiv versuchen, die Chance 1-0 zu machen. Ich will immer wieder abbrechen. Ich will abbrechen, wollte sagen. Mag ich gar nicht, wenn ich ein flüssiges Aufbauspiel habe. Jetzt habe ich es gehört, das Piep. Das Piep. Als kurzes. Wegen der Musik habe ich gestern eben noch diskutiert bekommen. Es ist ein bisschen das Problem, dass irgendwie ich halt gerne mit Spotify hören würde. Aber erstens mal das scheiß Werbung mich aufregt, wenn ich die ganze Zeit würde haben. Und ich muss noch herausfinden, wie ich die eigene Playlist auf die Musik draufladen kann. Wenn das passiert, dann kann ich sie auch draufladen. Oh, und willkommen an der zweiten Zuschauer. Wir machen es 1-0. Geht doch. Mertens. Defensiv. Konter. Wegen der Musik müssen wir jetzt wirklich mal schauen. Ich muss irgendwie schaffen, die Non-Copyright Music auf die PlayStation zu bekommen und die dann können im Stream auch können anwenden. Das ist wieder auch etwas anderes. Ob man es jetzt hat und dann die Frage ist dann immer, ob man es anwenden auch kann. Wenn man es eben nicht anwenden kann, dann ist es auch ein big Problem. Aber ups. Ah, doch. Und hello eben auch noch am zweiten Zuschauer. Wir spielen ein bisschen Weekend League und ein bisschen Squad Battles. Jetzt muss man aufwärmen, es ist das zweite Spiel bei Squad Battles. Ah, schön. Karte. Ah! Ja, der passt aber ein bisschen spät. Ui. Knapp gewesen. Wir werden heute auch ein bisschen streamen. Es kann sein, dass wir so 3 Stunden von morgen, von gestern ein bisschen springen. Also wenn ich denke. Oh, knapp gewesen. Und ich wollte mal etwas in den Raum sprengen, was Euch interessiert. Und so, was haltet ihr? Im Winter habe ich 2 Wochen Ferien von der Schule aus. Und wenn wir dort ein bisschen Packs wieder öffnen und, oh, für was das? Und würde einen 24 Stunden Livestream machen über das Wochenende mit einem Giveaway, wenn wir bis dann 100 oder 50 Abonnenten haben. Ich sag mal, das ist so das Ziel. Aber 100, zwischen 150, 50, nein, zwischen 50 und 100 Abonnenten. Wenn das wird gehen bis im Dezember, also bis im Neujahr dann, die letzten 2 Wochen, dann könnten wir mal schwätzen, einen 24 Stunden Stream machen mit einem Giveaway im letzten Drittel vom zum Beispiel eine Fahrt von einem Match, wo man mir am Match mitkommt von Basel oder keine Ahnung was. Oh, der ist lang, der ist lang, der ist lang, der ist lang. Oh. Das wäre sicher mal etwas, was mir auch gefallen würde. Weil wir haben das früher immer gemacht. So, nicht so gestreamt, aber in dem Sinne einfach mal wirklich einen Tag lang oder durch die Nacht mal gezockt. Die Frage ist halt nur, wo wir das machen. Ob wir das jetzt bei meiner Freundin machen, wo wir halt das Problem haben, dass sie halt auch noch da lebt. Oder ja, oder die Hai. Das wäre sicher etwas, was spannend wäre. Oh! Schöne Kiste. Oh, das ist jetzt böse, nicht? Ganz schön. Zum Fußgelenk rausgeholt. Oh ja, Angst, dass es bei mir oder Ball. Oh, genau in Engel. Ei, ei, ei. Jojo, 2-0 führen. Machen wir noch als letztes Squad Battle und dann haben wir und dann spiele ich jetzt mal das Online Weekend League. Mal schauen, wie ich mich dort schlage. Ich gestern gar nicht gut geschlagen. Ich weiß auch nicht, ob es der Gegner gelegen ist oder ob irgendwie meine Steuerung oder meine Leitung am Arsch ist. Oder ich halt jetzt wirklich zu viel so Einzelmodi gespielt habe. Mit dem Linken kann man es einfach auch. Mit dem Linken kann man es einfach auch. Nein, es sind 3 Goal. Ui. Oh. Nein, nein. Meli! Wir können theoretisch nachher, wenn ihr Lust habt, das Spiel gegen Meli machen. Außer gegen Abonnenten, falls ihr Lust habt mitspielen, können wir das Spiel gegen euch machen auf im Foot oder wir haben ich auf meine Freundin. So, wieder zurück. Kann mir die Bestellung abgeben. Wie lange, mal schauen, wie lange sie geht, mein Chef. Und wieder mal ein Goal kassiert, das ist wieder so typisch. Ich kann nicht ein Spiel spielen, ohne dass ein Goal kassiert. Was? Oh, die Spielmaschine ist... Die Waschmaschine von meiner Freundin rastet komplett aus. Die ist aber recht laut, dass ich gar nicht überall zu müssen machen. Also falls ihr im Hintergrund was Knochen hast entweder die Freundin oder der Tumblr. Oh, stark gemacht. The fourth official has indicated Zurück. There will be a minimum of 3 minutes of added Zurück. time. Mal rauf. Oh nein! Das ist viel zu schwach gewesen. Zumachen. Nein! Nein! Genau dann, wo ich Viereck gedrückt habe, hat er noch. Nein, aber rot ist das nicht! Okay, wir müssen mal das letzte Squad Battle machen. Also haben wir noch eine Partie, wo ich drei hätte muss spielen. Ja, toll. Also rot wäre das nicht, sorry. Wir haben einen schwarzen Goalie, wir haben einen schwarzen Schiri, ich hab's euch gesagt. Es liegt an dem schwarzen Schiri. Da kann ich nichts dafür. Es ist der schwarze Schiri. Goal for the visitors. Number 6, Yaya Toure. Ich meine sie gar nicht rassistisch, aber irgendwie jedes Mal, wenn ich gegen einen schwarzen Schiri habe, ich bekomme rot. Ich weiß nicht, hey. Und die Idee wäre es auch Kamera. Eventuell mal anbringen. Substitution for the host. Ich will noch nicht auf Konto, das jetzt halt nicht. Number 11, Lorenzo Ja, Insigne. To be replaced by Schatz, das hat sich bewahrheitet. 17, Raheem Jedes Mal, wenn ich gegen einen schwarzen Schiri spiele, bekomme ich rot. Ah. Das ist faul. Okay. Callejon! 4:2. Was meinst du? Ah. So. Number 2, Jose Callejon. Nice Goal, da haben wir wenigstens die Punktzahl bei der Vollpunktzahl bei den Goals. Und natürlich wird dann das Spielskill noch angefangen, also ich bin nachher mit dem auf Ballbesitz und schaue, dass ich kein Goal mehr kassiere. Schön! Wunderschön! Boah! Schön durchgesteckt vom Sterling an Icardi mit dem Lupfer. Wunderschön. Setzt sich gegen, welches Bailey durch. Oder ist Sanchez? Nein, Sanchez, Bailey ist voll mit der Folge. Michael Junior 16. Das Alter von ihm ist ja auch FIFA mittlerweile. Goal for the hosts. Number 9, Mauro Icardi. So, jetzt würde ich mich auf Ballbesitz umstellen. Jetzt höre ich gar nicht mehr. So, jetzt haben wir auf Ballbesitz. Dankeschön. Das ist, kann ich perfekt aushalten, hey. Nein, Scherz. Scheiße, ich bin rassistisch. Ja, stark. Mal zurückgesetzt auf Aurier. Das ist kein Penalty. Ich habe nicht gekauft, aber keine Ahnung, bei mir ist immer, so Zeug ist bei mir immer ein Penalty, wir haben es vorher schon gesehen. So, und schön auch abspielen. Jetzt haben wir wirklich 30 Minuten Zeit. Wirklich da wirklich auch auf 60% Ballbesitz bekommen, auch dass wir eine schöne Pass haben. Passquote, und das ist wieder voll der kurze Ball gewesen. Das checkst du nicht, aber jetzt tippst du an und der Ball fliegt kurz an. Barcelona 1-0. Und da jetzt fliegt er irgendwie jetzt nicht wahr raus. Boah, Lange Ball spielen. Icardi noch zurückstecken. Nochmal in die Mitte. Nochmal zurückstellen. Und Schuss, eigentlich am Handspiel fast, aber hat nicht wollen. Und natürlich muss ich noch etwa 10 Schüsse aufs Goal bekommen. Schaffen wir schon. Auch wenn wir so Scheiße machen. Bravo. Schöne Tackles sind da, glaube ich, auch Pluspunkt. Oh. Nein. Und Pass kommt natürlich. Da muss ich jetzt hier. Da einfach von Mertens. Starker Pass. Wunderschöner Pass. Und jetzt ist lange Eck aufgekommen. Nein. Nein, ich will jetzt mal Bibiani spielen. Und zwar als Zehner. Und Bernardeschi wieder als Rechter. Number 6, Yaya Toure. And number 11, Heung-min Son. To be replaced by number 14, Son. And number 17, Jonathan Biabiany. Double substitution. Bibiani war ein Stil in FIFA 11. Da habe ich einen Einsatz gehabt und da ist eigentlich kein Punkt. Jetzt ist bei uns drastisch, aber 30 Punkte verloren. Ja. 56 oder 66. Trotzdem gut, also das muss ich einfach sagen. Und wirklich auch eigentlich schneller, ich glaube 2-3 Punkte schneller als meine jetzigen zwei Sterling und Sané. Okay, macht sich eh schon, merkt man mit einem Fehlpass. So, Sandro. Sandro quer raufgelegt, nochmal runter. Der geht drastisch Schnitt. Ah, okay, die macht wahrscheinlich das Spiel. Sterling hinter hilft hinter nicht ins Aus. So, mit Jani. So, stop schon über das Spiel, komm. Schön. Schön. Brutaler Antritt. Schön. Wunderschön. Also wir haben sicher mal ein gutes Spieler, den man kann brauchen kann. Mal schauen, was er für Physis halt noch anwenden. Stark. Wie gegangen? So, kann er letzte Rolle spielen. Nein, das wäre jetzt ein guter gewesen. Für Bibiani unten. Schade, jetzt ist Sport auf 2 gekommen. Schön. Ah, das ist... Mertens, Timo viel. Selten Man of the Match. Stark gewesen. Eine Partie mit 3 Goal. Nein! Sondern Gegner angespielt. Wir werden nach so Pass könnte brutal abgehen vorne. So, das ist so das zweite Spiel. Wir machen zum Beispiel, weil halt Bonucci jetzt halt gerade rot bekommen hat. Und dann gehen wir gerade in die Weekend League. So, und jetzt darf ich das Getränk, das ich bestellt habe, bei der Meli, weil ich sicher Leute heute feiern. Geht ein Like drauf das Video, nein, ist jetzt nein, geil, will ich nicht sein. Wichtig sind immer Multiplikator, 77k, Analyse 77k, von 16k mal Courage gehabt. Und das Killbelohn ist 316. Jetzt sind wir langsam auf Weg auf Gold 3. Wahrscheinlich weniger. Und nochmal eine Aufgabe erreicht. Hey, hey, was ist los da? Mach mit meiner französischen Vorlage. Bronzeverträge. Ich kann Bronzeverträge nicht brauchen. Ist schon leer. Eieiei. Das Rest habe ich gesehen, Vertrags- und Fitness, das kommt ja alles noch. Für 57 geht er weg, in dem Fall. Also das heisst, wir müssten ihn jetzt können holen. So. 57. Aber 7 Minuten warten will ich eigentlich jetzt auch nicht wieder. Andererseits, wenn wir ihn jetzt holen, können wir ihn gerade noch testen. 90 Campo, 90 Dribbling, also 75 Füße ist auch wieder gut, das ist besser als bei Biani sogar. 80 Pass, 80 Shooter ist schon perfekt. 5 Star Skiller auch, tipptopp. Tipptopp. Fernschuss auch gut. Nein, ich würde sagen, komm, wir gehen weiter. Weil ich will nicht da großartig Zeit verlieren. Wir gehen grad weiter. Ich kann nachher immer noch theoretisch anwenden. Aber schau jetzt das Team an. Das mache ich jetzt auf Weltklasse. Und es zeigt 100 Pro, der da wird mir den Arsch aufreißen. Real Madrid. Luca Zidane ist das. Nein, ist das nicht der eine? Es ist der Enzo Zidane und Luca Zidane. Luca Zidane ist Goalie. Okay, das habe ich nicht gewusst. Stark, stark, stark. Gut. Ja, Weltklasse. 1400 Punkte ist möglich. Holen wir uns natürlich auch. So. Und wir müssen ja umstellen auf 3 Kette. Am liebsten, wenn wir es 3 3, 3, 1 oder so. Also 3, 3, 3, 1. Was da? Ich kann mit einem Stimme spielen. Da brauche ich LM. Mit LM, das wird alles unnötig. Was ist wieder Vierkette? Ist das auch ernst? Machen wir so. Also. Ich spiele mit Alexandro in der Mitte. Rechts auf Ding. So, und dann gehen wir nach hinten, geht ins LF auf. Mertens geht ins zentrale Mittelfeld mit dem Amschick zusammen. Auf rechts kommt Bernardeschi und Mertens kommt auf links. So, dann bleibt halt so. Und sie bekommt natürlich einen Vertrag. Hey! Hallo! Ja! Keine Ahnung. Nein, noch niemand. Ich hätte gerade gefragt, ob jemand bei mir kommentiert, aber leider nicht der Fall. Bin ruhig. Nein, scheiße. Gehen wir hier. Mal offensiver rein. Wobei wir hätten zu den ganz Inter im Game auf die Seite wechseln. Nein! Nein, nein. Ist das Österreich? Alter, was hast du für Trikots da? So ist besser. So. 4-3-3 spielt er auch. Aber gut, auch, was heißt auch? Er spielt halt immer 4-3-3. Die haben sogar links, oh Gott. Nein. Oh Gott. Ich hab grad gemeint, der grüne Fleck ist schon weg. So geil. Oh, Insigne, Insigne, Insigne. Schade. Das heißt sie. Oh, am Schicken. andere mal führen. Auf Mitte, Costa Rica. Oh, stark. Ah. Ja, danke. Nein. Nein, ich spiele Quackel für nichts. So, langsam. Ei, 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 ei. Ah. Oh, Elfmeter. Gestern zwei Penalties gehabt, zwei geschossen. Mal schauen, ob da gut da kann ich Ziel einstellen, aber trotzdem. Naja. Jetzt mal die Wiederholung bei mir am PC. Also es ist eigentlich ein Goal-Symbol, aber okay. Nehme ich mit. Spaß. Number 27, Dries Mertens. So, Marquise schicken. Aber Marquise ist ganz ein schlechter Spieler auf der Position. Wow! Als ob er den Ball gehabt hat. Modric, wenn man halt ganz dazu macht, gar nicht zum Pass eigentlich noch. Fofana. Ah, stark Lichtscheiner. Stark. Nein, ah, nein, nein, nein. Richtig kicken. Stark. Aber das ist ein Fall Spieler. Alles gut. Meli kommt. Hä? Warte mal kurz schon. Was ist los? Ich tue mich kurz muten. Oh je, meine Freundin hat sich auch vor etwa gefühlt 3 Wochen Nagel abgebrochen beim Arbeiten und hat letzte Woche, glaube ich, ist sie zu einer Nagelfrau gegangen und hat sich jetzt neue Nägel. Nein, der Mittwoch, am Mittwoch. Nein, hat jetzt Nägel noch machen, aber ich bin natürlich wegen dem. Jedenfalls hat sie dann, okay, hat sie jetzt meine Tasche eingeräumt, wieso auch immer meine scheiß Tasche auf und mir ist wirklich einfach alles auf die Tasche aufgerührt und eingepackt, das kann ich mal morgen machen, wenn sie weg ist. Aber jedenfalls hat sie das gemacht und jetzt ist ihre Nagel nochmal abgebrochen, genau der gleiche. Und ich werde sie auslachen. Komm. Komm. Ah, das war echt knapp gewesen. Nein! Einzug spielen. Stark. Ja. Lustige Sache. Fuck. Ja, das geht. Mal Flanke suchen, jetzt mache ich mehr. Ab in seiner Stark. Oh, das war Offside gewesen. Ja, das war Offside gewesen, bin mir nicht sicher. Das gleiche wie gestern, wegen Netzwerkfehler nicht in der Party. Und ich kassiere natürlich 1-1. Haben wir gerade abgelenkt. Und ich sage auch gerade das Goal blockiert gesehen. Entschuldigung. Jetzt muss ich mich konzentrieren. Nein! Alter, Alter! Nein, was ist das? Annika, komm. Chiellini. Ja. Das letzte Mal. Ja, geil. Ja, und Bernadette ist verletzt. Ja, Dankeschön, Spiel. The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time. Jawohl. Eigentlich 2 Sekunden vor der Halbzeit gemacht. Number 9, Mario Icardi. Ich was jetzt hier. Bin so konzentriert gewesen vorher. Und jetzt irgendwie gerade so eine. Hat 2 Minuten nicht aufgepasst, so Goal kassiert. Nein, als ob die 20 Schüsse gehabt haben. Alles klar, die haben 20 Schüsse gehabt. In einer Halbzeit. Als ob. Schicken. Ah. 20. Okay. Das Ziel geht auch rum. Oh, das ist aber ein scheiß Pass hier. Sterling. Kann ich mich nochmal schicken oder? Okay. So, Sterling auf jetzt. Du bist einer, der kann die Pace ausnutzen. Nein, aber kannst du das doch nicht. Schön. Jawohl. Du hast das Spiel nochmal. 20 Schüsse, ich kann doch bedruckt, aber du musst jetzt da ein bisschen Gas geben. Das ist, nein, Hamschick. Schade. Nein. Ich komme Postwand zu, dass die Skill ohne von dem Match wäre nicht gut. Oh. Jetzt aber. Nein. Ich muss das so machen. Ist er? Natürlich. Ist Modric gewesen. Goal for the visitors. Number 7, Luka Modric. Ai. Der Blocker. Yeah. Alles klar, eben schwierig ist mir. Eben, ja, ich sagen. Das habe ich kommt gerade, ja. Substitution for the host. Coming off the pitch, number 11, Lorenzo Insigne. Karte eventuell. Number 10, Ei. Leroy Sané. Scharch. Warte mal. Ja, danke. Halt da zurück, ohne spielen. Das muss jetzt kein Ausweg sein. Schön. Wieso er als oben durchlaufen muss, keine Ahnung. Das weiß niemand. Wegen so einer Pause legen und dann oben durchlaufen. Was haben wir Ballbesitz, obwohl sie eben. Das steckt bei Weltklasse teilweise nicht, da kannst du so gut sein heute willst. Der kommt nicht an. Oh was, der kommt an. What the f. Was das so, ja. Hei, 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 hei. Sterling kann jetzt mal durchziehen da. Wieso? Wieso? Wieso schießt Sané nicht? Wieso? Sané? Kannst du nicht schiessen, oder was? Mann! Das war im Rücken gespielt gewesen. Hey, du armer Kerl. Aufstehen, aufstehen. Ich habe aufgetippt und er tippt den Ball raus. Okay, Modric ist jetzt raus. Modric ist jetzt raus. Okay, ich weiß nicht, wieso ich so scheiße bei mir mein Mittelfeld einfach komplett am Arsch ist. Und ich habe keinen guten Mittelfeldspieler. Ich habe einen schon gewechselt. Eben. Ich kann den Ross jetzt einbringen und kann ich Sterling gewechselt gehabt. Warte, mach ich es was anderes mal schon. Das soll doch der. So. Und mir. So, jetzt soll ich Ross noch ein bisschen mit Leistung. Wobei ich bin jetzt auch noch sicher, dass der Ross wirklich soll einbringen, weil der Ross bringt mir wenigstens noch ein bisschen Sicherheit hin im Mittelfeld. Nein, und mein Spiel geht nicht an. Danke. Ja, danke. Danke, danke. Ah. Nein. Nein. Komm an. Nein. Ich harte an vielleicht. Nein. Aber jetzt haben sie gerade so eine Szene, jetzt muss ich mich auch konzentrieren, dass ich, wenn ich auf Konter spiele, nachher einfach die gute Konter bringe. Schön, Rossi. Nein, jetzt. Als ob mit einem Trick mein ganzes Mittelfeld überbrückt wird. So. Nein. Nein! Und sie plötzlich killen sich auch gegenseitig, aber bei ihnen passiert nichts und bei mir passiert da halbe Welt und als ob Fofana jetzt allein. Fofana, bitte nicht. Ah. Jetzt kommt's auch nicht. Was ist los mit dir? Jetzt bist du doch genau auf deiner Position, wo du eigentlich solltest sein. The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes Alter. Added time. Als ob das jetzt noch Verlängerung gibt. Ja, Verlängerung gibt es auch noch. Genau einmal. Konter und, nein, und defensiv stehen. Einfach kein Penalty, auf das habe ich gar keinen Bock. Aber Sané, aber Sané. Ja. So. Nein. Gerade in dem Moment, wo er nicht mehr Ball weggenommen hat, sondern passen, kommt der Rossi. Chiellini, was auch Chiellini da weit vorne macht. Nein, Sterling. Nein. Jawohl, komm noch an. Ach. Ah. Wurde schon frei, sich auf frei gestellt. Deswegen ist okay. Oh, stark. Mal zurück. Aufhören. Sané! Wart doch! Wart doch! So. Number 10, Leroy Sané. Als ob es das so Freischuss gibt. The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time. Okay, jetzt wieder zurück. Jetzt habe ich mich kurz wieder anhocken und das Spiel wieder komplett. Jetzt hocke ich mal wieder aufs Sofa. Ist halb vorbei. 31 Schüsse, als ob die 31 Schüsse gehabt. So, Abwehrregel. Und sie. Nein, und komm. Aber, also. So, ne, vielleicht jetzt mal. Ein Müsli. Querstellen und jetzt Sterling schicken. Ah, nur rechts. Oh, das hat so. Das wäre entscheidend gewesen. Nein! Guck mal, das Offside, das gar nicht, bin ich gar nicht so. Das wäre gar kein Offside gewesen. Mann. Jetzt habe ich nicht so laut geschossen, meine ich dann. Komm, wir können hier da. Ich muss das kurz schieben. In der Einheit. Tipptopp. Das Spiel grad schnell machen. Nein. Blocken, blocken, blocken. Sterling muss kommen, Sterling kommt auch. Jetzt durchstechen. Ah, schon. 2 Minuten wäre geil, wäre es nochmal so als Goal. For today's man of the match, number 9, Mauro Icardi. Klar, was? Icardi? Icardi, ja. The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time. Oh, Alter, ich habe wenig gesehen. Viele gewonnen. Und jetzt sage ich, würde ich sagen, geht's an die Weekend League. Hey! Was soll ich sagen? Nein, Wieso nicht? Sag hallo. Das ist hässlich. Ist lässig, ich bin im Auto, oder? Oh, Mama sagt Wolltest du ihnen nochmal, nicht. Wolltest du ihnen noch mal erzählen, wie das mit dem Nagel passiert ist? Nein. Keine Geschichte, aber erzählt schon. Oh je, Müsli. Grusig. So. Das noch. Meine Waschmaschine ist fast auf Wanderschaft gegangen. Echt jetzt? Wir haben schon gepumpt, da rein. Scheiße. So. Mal Teams an. Lol. Okay, das Hybrid. Nicht schlecht. Mal schauen, ich habe meinen Spiel natürlich nicht bekommen. Jetzt sagen wir nicht, dass es jetzt 60 kostet. Zollmünze, nice. Jetzt gehen wir noch grad online, jetzt gehen wir noch schon mal schauen, ob ich jetzt endlich mal einen Conde fahre. Ein Cuadrado. 68, 60, 50, da. So. Dann mache ich einfach eine Datenliste und dann. Und dann mal auf Kandidatenliste. So, jetzt beobachten wir das schnell. Ich hoffe, dass wir den jetzt endlich mal könnten haben, weil der wäre wirklich nice für unsere Mannschaft. So. Ich habe jetzt ein Cuadrado, der läuft in 40 Sekunden ab, wenn ich den bekommen würde. Und dann hat er immer noch da nochmal 40 erhöht. Aber jetzt müssen wir mal schauen. 58.500 Münzen. Vor ein paar Wochen. Ich will was werden, gut. Jetzt kann ich da gerade rauf. Mal Licht rauf. Nein, ich will bieten. So, ich kann da noch 3000 rauf, theoretisch. Sollen wir schon schauen, ob das geht. Das ist abgelaufen. 56.000. Da kann ich auch mitbieten, machen wir 57,5. Ich kann noch 1000 rauf. Hä? Oh Mann, zeig doch die Zeit an. 58. 58,5. Komm jetzt! Gib mir jetzt den fucking Spieler, Alter! Hol dir den, der ist auch noch gut. Nein, ich hab mich verraten. Oh Mann. 59.000. Seid jetzt da noch. Bevor ich sofort kaufe, da kannst du ganz einfach auf 500 gehen. Echt Münze überhaupt jetzt? Nein, halt wieder einfach selbst. Durchgestellt. Ja, gemacht. Fünf Flanken, 10 Online-Season, 10 Gedankenleser. So. Dann gehen wir mal hier. Food Online Champions. 30 Partien. Also es ist traurig. Ich habe 10 Partien gemacht. Und etwa die Hälfte verloren. Nein, mehr als die Hälfte verloren. So. Zum Beispiel habe ich noch eins anderes, wo ich 4, 3. Nein, 4, 2, 3, 1. So. Da, oh je, je, wir müssen jetzt dafür fahren. Also mal schauen. Du kommst da. Du kommst jetzt da. Und du kommst jetzt da. So, Amschick hat keinen. Verletzt. Tipptopp. Wir kann ich noch ein paar von denen. Und Buffon hat kein Ding mehr, ganz tragisch. So, und Bernardeschi kommt da raus. So, jetzt Belotti kommt raus. Martins kommt raus, dafür habe ich Bibani jetzt. Mandzukic kommt raus. Und der gute Rossi kommt auch raus. So. Nein, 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 zurück, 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 zurück. Nein, abbrechen, ja, danke. Nein! Nein, ich muss raus. Nein! Sorry. Fitness muss ich noch an. So. Jetzt würde ich sagen, jetzt können wir losstarten. Oh, let's go, let's go, let's go. Schon nervös, hey, ist unglaublich. Jetzt müssen wir es auf Schaffen und Schaffen. Wünsche ich mir Glück. Gut. Ich wünsche mir Glück, das kann ja mein Gegner hat natürlich die Partie verlassen. Ich habe gesehen mein Team und denkt, nein, das mag ich nicht. So, Mama. Eigentlich Samstagabend. Gut, es ist 9:45 schon, aber normalerweise um die Zeit hast du viele Gegner. Nein, hast du was anderes als so? Ich habe blau noch. Komm mal ab. Ich Politik habe ich schon gespielt. Pierre Coco, Bailey, Bayer Coco natürlich, Baldia schnell, Plea, Fabinho, Fekir, Bayer Coco, Miranda und Albert und Klein, Smalling und Butland, das ist nicht schlecht, die Mannschaft. Alessandrini natürlich, verdammte Pace, vorne. 4-3-3, muss nicht heißen. Spielt auf Defensiv und auf Konter. Let's go. Ich fange gerade ein bisschen offensiv an. Ich rutsch, ich schwitze schon der Hand, hey. Unglaublich. Alter, der Irre. Ich hab das Player gesehen schon. Das wäre jetzt aber gesehen, hey, wenn der Player jetzt gerade ins Goal geschossen hat. Lauf, lauf, Mertens. Nein! Okay, das wird kein einfaches Spiel. Ich merke es schon. Gar kein einfaches Spiel, ja klar. Ich kann einfach einen Pass zwischen Bonucci und Chiellini durchsetzen. Ah, es fährt wieder an. Es fährt wieder an. Ah, Fekir. Oh, dann ist der Fekir, weil Fekir eigentlich Mittelfeldspieler ist. Hä? Nein, Fekir. Heißt der. Oh. Hä? Ja, als ob. Ich kann nichts machen. Ja, geil. Ich mach nichts, ich mach nichts. Als ob, geil. Ich kann meine Spiele nicht bewegen und kann sie fast 2-0. Danke. Danke, Merkel. Okay. Ich habe XA gestoppt. Es ist nicht möglich. Das Eisen ist okay. Aber die zwei Szenen sind wieder typisch EA. Mit einem Kack-Server. Ey, als ob er jetzt einfach so nicht mehr vorlaufen. Ja, meine Spieler, die sich gegenseitig fertig machen, danke. Danke. Komm, Lichtsteiner, aber das ist wel. Das ist deine. Und sie läuft vor dem Spiel und denkt sich, schön, dass du den Ball hast. Nein! Was ist los? Ah. Ja, was ist das für ein Pass? Eieieiei. Und vor allem hinten müsste ich ins Mittelfeld plötzlich. Hat gar nicht gut. Nein. Es ist so gut zum Überbrücken. Ich bin wieder mal 3-0 hinten, ich kann nichts machen. Ich kann es so verstehen, dass ich im Moment wirklich im Scheiß drauf bin. Das ist meine Spielweise so offensichtlich. Ja. Ja, geht doch, jetzt vielleicht mal. Was? Als ob der Butler noch dran kommt. Freistoß. Ich bin gar kein guter Freistoßschütze. Das mal, ja. Ei, ei, ei. Ja, eben. Oh. Weiß nicht, ob ich... Ja, Alter. Nein! Tschüss, ja, hallo. Jungs, ich kann nicht steuern irgendwie. Was hab ich so jetzt? Ja, das mein. Ich weiß nicht, ob wir das häufig haben, aber jedes Mal, Also wenn jetzt Goal passiert, sorry, das ist schon weg gewesen. Gib doch den Pass. Ja. Chiri! Hey, aber das kann nicht sein. Sorry, sorry, sorry. Ich habe wirklich gemerkt, dass ich ein bisschen zu laut bin. Ja. Ich will ja das Dribbling, glaube ich, schaffe es irgendwie nicht. The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time. So, jetzt hat der Hinterspieler alles. Ah, ich will nicht, ob jetzt der FIFA Noob spielt. Weekend League. Amschik ist wieder verletzt. Ich habe doch den Amschik neunmal vorher mal Verletzungskarte gegeben. Danke, komm mal Sterling hier. Coming onto the pitch, number 17, Raheem Sterling. Hallo. Was kann jetzt sein? Ja, und das ist. Ich habe nichts gedruckt im Fall. Ich bin nur. Ich kann nichts sagen. Wieso kommt er nicht? Wieso kommt er einfach nicht? Das ist eine Wiederholung. Oh je. Goal for the visitors. Number 8, Fabinho. Ja, jetzt pfeift er ab. 2-2 gehabt. Ja, geil. Ei, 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 ei. Also ich stehe sogar defensiv, also ich verstehe das nicht. Ja. Substitution for the host. Coming off the pitch, number 11, Lorenzo Insigne. To be Jetzt muss ich echt mal schauen, wieso mein Mittelfeld so leicht überbrückbar ist. Ich habe 5 im Mittelfeld und ich habe das Gefühl, ich habe niemanden im Mittelfeld. Ja. Ja. Jetzt, wieso kann ich das Spieler nicht auswählen? Ja. Ja, was ist jetzt das hier, als ob er der Ball gekommen ist? Sorry, Schatz. Mein Gott. Stell, hallo. Hilfe. Abschicken. Nein. Ist so, ich kann ja auch nicht kommen, weiß auch nicht. Ja. Das ist keine Ecke gewesen. Als ob. Ja, er läuft einfach genau durch den Gegner durch. Ja, setz dich zurück. Nein. Ja, Sonny, lauf doch jetzt zurück. Ich habe wirklich auf allen Spielern nirgends abgefangen, aber von dem siehst du nichts. Die laufen durch und schiessen einfach Goal, Goal, Goal. Ah, ich weiß nicht. Ich bin so unzufrieden im Moment. Also nicht immer mit der Mannschaft bin ich eigentlich gut zufrieden. Also ich finde auch nicht viel, dass du dich verbessern kannst. Ich spiele meistens die Teams, die schlechter sind von der Gesamtschwäche her, aber irgendwie schaffe ich es nicht, mal konstant zu spielen. Ja. Muss ich mal ein bisschen, ich schaue ja E-Sport, mal etwas abschauen. Ah. Ja. Ich kann machen, was ich will. Ja, jetzt musst du Pause noch anmelden. Für was? Hat das Gefühl, ich muss jetzt da weg raus? Nein, ich bin bis zum letzten Spiel durch. Wenn ich nicht Rage Quit mache, das mache ich auch nicht mehr. To be replaced by number 20, Abercrombie Adriano. Ja. Nein, nein, ich habe doch X gedrückt zum Abbrechen. Ja, danke. Ja, das meine ich. Ich grätsche, habe den Ball im 16er und dann schaffe ich trotzdem nicht. Jetzt habe ich plötzlich jetzt nicht verletzt. Ja, das meine ich. Ja. Ah je. Ah. Boah, ist das traurig. Ich komm nicht an den Ball an. Gut, jetzt gegen Smalling. Von Füßen her okay. Aber nicht wegen Tempo, das kann ja nicht sein. Das ist auch kein Foul, ich will den Ball. Ja, Kollege. Ja. Ich hoffe, der Ball schon klar. Ja. Ist gut. Geh doch jetzt nochmal. The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time. Zwei Sieg. Nach 11 fucking Spielen. Oh je. Immer 77 Angriffe über Zeit. Komm. Ja genau, komm. Ah, das ist jetzt bei Coco. Beile. Einmal, okay, ich bin ruhig. Kane aber. Und Kane und Coutinho. Valencia Ellie, Wanyama, Rooney, Alderweireld, Van Dijk. Okay. Mit dem kann ich arbeiten. Vincenzo FC, also Brasilianer. So. Let's go, let's go. Der hat eigentlich mein Stream ist abgebrochen, aber es ist doch schwarz. So. Ich versuche gerade auch hier offensiv zu spielen. Okay. Eigentlich nicht von mir, nein. So, Cuadrado. Oh. Wow, aber man hat schon mal gemerkt, wie der Cuadrado da Spiel anziehen könnte. Entschuldigung. Mir hat gesagt, dass ich hier laut bin. Nein, natürlich nicht. Oh mein Gott, was für ein Dribbling. Okay, Cuadrado bringt nochmal natürlich viel für das Spiel. Hoffen wir natürlich, dass das auch so bleibt. Okay, er blockiert mich. So. Nein! Ah. Ich meine gerade, ich spiele gar keine Fitness, aber es ist nur Courtois, der keine Fitness hat. Hat sie auch schon. Okay. Nein. Nein. Oh, ich will nicht stehen. Ich will auch in der Spiel gemerkt. Hat mal das schöne und schwarze Schiri und schon wieder geil. Das ist unglaublich. Ich bin nicht rassistisch, aber es kann nicht sein, dass ich. Nein. Das kann irgendwie nicht sein. Immer wenn ich einen schwarzen Schiri habe, bekomme ich gelb oder rot oder. Ah ja, also Courtois ist schwierig. So habe ich fast mal kurz Gefühl bei dem Gegner. Ich sollte das nicht laut sagen. Oh. Cuadrado bringt da für das Spiel. Gefällt mir. So, jetzt über. Oh! Sandro! Schade. Oh, entdeckt. Welcher Spieler habe ich, glaube ich nicht. Ich weiß nicht, aber ich denke aber nicht, dass die Leitung von meiner Freundin so das Problem ist. Nein. Ich denke aber, das sind eher die Server, die irgendwie überlastet sind und so. Gut, das ist schon verständlich, vor allem am Wochenende. Mit den ganzen Squad Battles und Weekend League und die League spielt vor allem hure viel am Wochenende. Also, die sind auch sicher viel am Arbeiten. Also auch nicht gegen E-Sport. Also, das verstand ich auch. Aber ich glaube, ja. Wenn ich jedes Spiel jetzt so Bugs verliere, ist das dann jetzt wirklich scheiße. Nein! Ah. Erste Chance, erstes Goal für sie. Goal for the visitors. Number 9, Coutinho. Ja. Das ist kein Foul. Das ist ein fucking Ernst, Schiri. Ja, das ist Schiri. Doch, doch. Oh. Nein. Ja, das vor dem Spiel vorbei. Komm jetzt. Ja, das ist klar. Es ist der schwarze Schiri. Bitte, wann hat bitte? Oh mein Gott, ey. For the visitors. Number 23, Coutinho. Ja, schon wieder, das kann nicht sein. Das dritte Foul jetzt von dem. Das soll eigentlich jetzt rot sein. Sorry. Ist gut jetzt. Mein Gott. Okay. Ich hätte gerade aus passen, aber egal. Oh Mann. Nein, Steiner. Ja, jetzt passt doch, ich drück die ganze Zeit Pass. Ja. Oh, ich drück jetzt mal. Ich nütze das mal. Ja, bravo. Bravo. Danke, bravo. Ah, so passt damit. Indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time. Ja. Was ist das für ein Pass? Ich drücke einfach so. Das ist völlig ein machbarer Gegner, ey. Nein, ich habe doch gerade Auspass gemacht. Nein. Ja. Chili. Substitution for the hosts, coming off the pitch, number 11, Lorenzo Insigne. Coming onto the pitch, number 10, Leroy Sané. Nein, passt doch. Oh. Da ist das Spiel wieder so schnell, da ich komme jetzt ein bisschen schneller durch kurz. Dann wieder rum. Ah, nein, der erste Schuss noch eine Viertelstunde. Das meine ich, sie kommen so einfach durch. Er läuft doch durch. So, Sandro hat keinen Bock auf ihn. Das ist unglaublich. Substitution for the host. Coming off the pitch. Ja. 14 to be replaced by number 17, Raheem Sterling. Goal for the visitors. Das ist sassy. Number 10, Harry Kane. Hey Mann, was ist das für ein Spiel heute? Okay, schon auch schon. Ja. Natürlich blockiert er nicht den Schuss. Ja, jetzt sag ich. Nein. Ich kann so viel ich auf Konto spielen, wenn ich will. Hey. Und so alles nicht. Und auf langer Ball. Nein. Alter. Substitution for the hosts. Cuadrado gut gewesen, aber das ist muss das andere. Number 23, Juan Cuadrado. Die ich danke, das ist. Number 20, Alles klar. Biabiany. 3-0 Board mache, 3-0 wirklich und sage okay. Aber wenigstens jetzt 7-0 nochmal oder so, ey. Das wäre mir noch auf den Sack gekommen. Nein. Nein, geht doch am Ball, ich drücke doch weiß. Drück nicht. Ja. Danke. The fourth official has indicated there will be a minimum Ja, of 2 was ist minutes los? added time. Plötzlich blockt er überhaupt das Laufen oder so. Nein. Nein, ich drück doch X. Mann. Danke. Ah, Bonucci selbst. Ey. Ich brannte zwei schon, das ist richtig traurig, ey. Halt weiter Spiel machen. Machen wir halt weiter. Bald keines Gameplay für Noobs. Mann, ne? Ah. Wenn das so weitergeht. Aber hey, Bronze, dann weiß heißt nächste Woche wird Silber, übernächste Woche wird Gold. Dann kommt langsam auf. Alter! Wieso spiele ich gegen Teams, die zwei stärkere Klassen haben, besser als ich sind? Ich check das nicht. Ja, danke. Nein. Ball berührt, bis jetzt. Schnell jetzt auch mal weniger konzentrieren. Nein. Nein! Ah, so gute Chance gehabt, was jetzt. Chiellini verletzt natürlich. Toll. Jetzt wird mir feststellen, nice. Alter. Schwarz, schwarze Schübe. Sad. Ja, natürlich liegt er jetzt am Boden. Ich glaub's nicht, ich glaub's einfach nicht. Das ist der schwarze Schiedsrichter, der gibt mir nur gelb, gelb. Das ist doch der Weiße, bitte, Schiri, hört doch auf mich zu nerven. Nein. Spielerwechsel gibt's nicht damit. Hopp, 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 hopp. Komm, komm doch jetzt. Das ist da schon rot gekommen, wieder. Nicht, dass sie wird. Rot geht schon mal. Was auch nicht so läuft, weiß ich nicht. Das ist ein Spiel, das ich gewinnen muss. Oh. Holy. Ja. Er blockt mich. Oder live. Wiedersehen. Ecke. The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes added time. Ja. Selection hier. Zwei Halbzeit. Oh, das ist schnell. Wie sieht's aus? Ich muss überhaupt besser Schuss und Ding, das ist gut. Ja, bravo. Was hast du Minuten gemacht? Goal for the visitors. Number 24, Michy Batshuayi. Ja, blockt mich. Jawohl. Goal for the hosts. Number 23, Juan Cuadrado. So. Nein! So. Jack Nelson, no. Oh, schade. Oh, komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt. Nein. Ah. Ja, schade Spiel. Substitution for the hosts. Coming off the pitch, number 11, Lorenzo Insigne. Coming onto the pitch, number 17, Raheem Sterling. Nein. Nein, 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 das kann doch nicht sein. Er kommt zum zweiten Mal füre. Mein Gott. Goal for the visitors. Number 11, Alexis Sanchez. Alter, legt mich jetzt auf. So, er spielt. Nein. So. Das kann nicht sein. Nein. Nein. Box oder? Jungs, gönnt euch jetzt. Was ist das für ein Spiel? Okay, das ist so. Er kommt nicht der Ball. Ich kann nichts machen, es ist unglaublich. Substitution for the host. Coming off the pitch, number 23, Juan Cuadrado. Oh, Replaced by number 20, Jonathan Biabiany. Goal for the visitors. Na, Alter, ich hab den Ball schon gehabt. Ja, was ist das? Meine Verteidigung geht's nicht. Goal for the visitors. Number 23, Harry Kane. Ja. Legt ihn genau in dem Moment wieder den Ball, oder? Das ist unglaublich. Ah. Goal for the hosts. Number 17, Raheem Sterling. Kollege, du spielst zwei Goal in Führung. Bei den letzten 3 Minuten, als ob ich jetzt nicht zwei Goal kann machen. Spiel doch einfach normal. The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time. Ja. Also, nach der Zeit ist fertig, sorry. Arschloch bis vom Abend da ist. Ja. Also das erste Spiel ist scheiße. Das zweite Spiel ist schon besser geworden. 3 verloren. Jetzt wenigstens zwei Goal geschossen, 2:4. Ich hätte um 3000 FIFA Points. Ah. Gehen wir auch wieder im Spiel schon eine Fitnesskarte. Oh je. Nein, ich habe Fitnesskarte legen. So. Gott hat er schon gespielt. So. Weiter geht's. Nein, der hat ein Trainingsobjekt gemacht. Nein, ich habe es nicht aussehen, ich habe es aussehentlich gemacht. Nein. Oh Mann. Nochmal das schnell. Oh Mann. global game. Oder habe ich jetzt noch warm geschossen? Nein, Spieler. Aber das kommt gut. Jetzt. Goal for the hosts. Number 13, James Mertens. Ja, natürlich haben sie das Loch gelassen. Ja. Come on, come on, come on, come on. Ich habe doch mal den Schwarzen schwierig, das kommt nicht gut. Ja. Alter. Als ob. So über meine Spieler können das nie so einen guten Laufweg machen, niemals. Ich schaffe es nicht, wenn sie es auch nicht. Ich weiß, was ich kann machen, aber die noch richtig schön auf Konto spielen können. Auf Spiel mal 70 tun oder so. Ja, das ist ein guter Ball. Ah, natürlich nicht. Eieieiei. Also ein Sieg möchte ich eigentlich schon mitnehmen. Also ein Sieg, ich meine natürlich Sieg, nicht in das Squad, das ist klar, muss ich gewinnen. Da gibt es kein Wenn und Aber. Aber ich meine, ah. Mit der Champions. Ja, das meine ich, ich versuche, mich zu verballen im Spiel zu setzen, aber das ist fast unmöglich. I never give up. Come on. Ja. Oh. Gott doch. Goal for the hosts. Nein. Oh, ich mach super. Musik. Nein. Kopf bitte. Nein. Zweite Spiel, ich bin jetzt sofort mitgebracht. Komm. Okay. The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time. Ja, doch, kann ich das ist gut, das ist gut. Ja, doch. Goal for the hosts, number 23, Juan Cuadrado. Oh. Ich mach mal. Pushe, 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 pushe. Ah, das ist nicht. Come on, come on, come on. Ah. Okay. Machen wir mal das gleiche voll. Ah. Oh, aber es ist ja ist das kein Rückpass. Der Ball kommt ja nicht, ja gut, nicht willkürlich, aber er kommt schon vom Gewalt eigentlich vom Verteidiger. Echte Goalie, also wenn wir eigentlich, ja, oh, das ist wirklich Glück. Das ist nur Glück. Ja. Oh, das ist geil, etwas. Oh, Werner kommt ja. Substitution for the host. Ich muss jetzt eigentlich gut. Number 11, Lorenzo Insigne. Coming onto the pitch, number 17, Raheem Sterling. Goal for the hosts. Number 19, Leonardo Bonucci. Substitution for Ja, the dann haben wir wieder. Coming off the pitch, number 23, Juan Cuadrado. Coming onto the pitch, number 10, Leroy Sané. Substitution for the host. Und der Björn Coming nicht. Off the pitch, number 14, Dries Mertens. Coming onto the pitch, number 20, Jonathan Biabiani. So, Sterling. Oh, überhaupt nicht so viel gegangen. Okay. Ja. So, komm jetzt. Ein paar Goal muss ich noch schiessen. Ah, komm jetzt. Oh Gott. Jetzt haben wir gleich Spieler abgestellt. Substitution for the visitors. Schade. Coming off the pitch, number 6, Saul, to be replaced by number 17, Gabri Silva. Ja, das Goal. Das muss doch mal wieder bekommen. Wembley Stadium. Please give a round of applause for today's man of the match, Ja, das Goal. Number 23, Alter. Cuadrado. So. Ja, ich lass mich doch jetzt spielen, Mann. The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time. Ei. Nein, nein, jetzt gibst du mir nicht noch rot. Ich habe nichts gedruckt, Kreis habe ich gedruckt und das ist schon alleine. Nein, kein Rot bekommen, Glück. Doch, er hat Rot bekommen. Nein. Dann wird er draussen. Ja. Schwarze Schule, ich krieg nichts mehr. So, versuchen wir es halt nochmal zu überlegen zu gehen. FUT Champions. Mal schauen, was andere bekommen. Italienisches Team, okay. Eder Callejon, Alan, El Shaarawy, Costa, Zielinski, Abate, Benatia, Jesus Lab, Lukaku und Reina. Nicht schlecht. Ist ein bisschen schlechtes Team als ich, das wir gestern auch schon mal gehabt. Dann haben wir auch wieder verloren. Also, dann müssen wir mal schauen. Nein. Nein. Ja, das geht schon. Nein. Ach. Okay. Der Buffon da oben, was selber mal etwas machen wäre, schlau. Oder ob kommt jetzt. Ja. Dass es so, jetzt habe ich gemerkt, dass das Spiel gerade in meine Hand geht langsam. Oh. Ich will kein Spiel, ja. Oh, Vertrag verlieren. Aber er hat keine rote Karte mehr, nice. Aber Marquis will man schon austauschen gegen den Dorothy. Und ob das jetzt vielleicht eventuell was bringt. Weil der Rossi ist noch ein bisschen physisch stärker als der als Marquisio. Fast, meine ich, fast ein bisschen besser als er. Bakayoko. Ja. Und dann Zaha noch, Alter. Salah, Salah, Sane, Dembele, Alli, Bailey, Aurier, Rose, Van Dijk und Cech als OP-Mannschaft wieder mal. Toll. Von der hier wäre nicht die Sache. Gefühle Disconnect, sagen wir so. Für meinen Kopf. Ja, aber er läuft ihm. Ist gut. Ah, je. Das Spiel kann lang gehen. Na, Ball, Ball, Schicki Ball. Lässt zwei Druck den Behinderten, aber das bringt ja nichts. Das sind Physis Dinge. Schon in Ordnung, ist alles gut. Er hat noch keine richtig gefährliche Aktion gehabt. Ist überhaupt nicht vollbestimmend. Nein. Ja. Ist FUT Champions, ich weiß nicht. Goal for the visitors, number 9, Mohamed Salah. So wie viel passiert, dass der Ball verliert. Hey, was macht der? Setz dich doch durch. Nicht sagen, dass er da gewesen. Nein, Leute, Leute, nein, so nicht, es ist schon 16, 16, man macht niemand etwas. Ich schaue Druckgestellt, was soll neu stellen. Nein. Goal for the visitors. Number 10, Wilfried Zaha. Ja, das wäre weiter, hm? Nicht aufgehen. Ja gut, hm. Nicht, das hat heute die wirklich schlechte bekommen. Ja. Ich glaube, wir was machen. Der erste Spiel gehe ich motiviert mich sich zum Ziel zu bringen. Was, Schiri? Hat doch geschossen. Nein, was machst du? Schade. The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes for added time. Ja. Oh je. Okay. Ja. Im Nachhinein fliegt er noch um. Ja, danke. Ja. Und der Steiner. Danke schön. Heute auch ein Spiel. Jetzt fehlt nicht einmal Spiel, dass ich mehr kompetente Spiele. Lorenzo Insigne. To be replaced by 2-1 kassiert. Leroy Sané. Ja. Danke. Was? Ja, danke. Liegt noch so viel im Spiel für mich. Nein, wieso habe ich gerade weitergespielt? Nein, nein, ich drück Pass für. Ich habe Pass für gedrückt. So schnell wie möglich. Ja, jetzt macht's. Oh, danke. Substitution for the hosts. Coming off the pitch, number 14, Dries Mertens. Coming onto the pitch, number 17, Raheem Sterling. Nein. Alter, als ob das kein Elfmeter ist. Weißt, ich bekomme für jeden scheiß Elfmeter und der nein nicht. Mann, ganz ehrlich. Er liegt immer noch dort. Es ist ein schöner Ding gewesen. Schöner Grätsch, aber trotzdem jetzt gerade jetzt so. Und das ist wiederum foul. Substitution for the hosts. Coming off the pitch. Das ist es foul, das ist nicht. Also entweder oder. Coming onto the pitch, number 20, Jonathan Biabiany. Das meine ich eben. Jetzt Sterling hat sich natürlich verletzt. Genau der, wenn ich am meisten brauche. Das ist vielleicht 2 Minuten drin. Ah, das ist ja das Foul gewesen von ihm. Ah, ich bin besser. Zweite Halbzeit wirklich besser als sonst. Ja, das ist Vorteil. Was? Hallo, kommt der dran? Jetzt vielleicht. Beide, die nicht laufen. Oh, 83 Minuten, ich spiele besser. So nach dem Sieg, also dem Unentschieden, als er dann 3:2, 3:1. Ja, das ist nicht super. Also. Nein! Wie Gott. Ich muss etwas mit dem Netz sagen. Was wollte ich sagen? Im Jubel meine zusammenschießen, aber es ist fair und Spiel wenigstens fertig. Sicher benutzen. Goal for the hosts, number 10, Leroy Sané. So, Verlängerung. Let's go. 20 Schüsse haben die gehabt. Mit Biabiany und Sané und Sterling haben immer Chance. Ach, kalte Füße. Ja. Für eben. Jawohl! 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 So darf man nicht lassen. Jawohl! Das 3:2. Goal for the hosts, number 9, Aktivität. Ogawa. Ja. Komm, komm, komm. Nein. Das darf ja keinen Fehler machen. Nein. Und Sterling. Boah. Jawohl! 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 Meine Fresse! Goal for the hosts, number 10, Leroy Sané. Alter, 4-3. Als ob er so das Goal schießt. So. Goal for the visitors, number 8, Dele Alli. Erste Halbzeit überlebt. Ja, spielt weiter jetzt so. Ich Ballbesitz behalten jetzt. Nein. Nein. The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of time. Wo haben wir den Ball rein? Jawohl! Jawohl, der dritte Sieg. Der dritte Sieg. Boah. Tut das gut. Oh. Der dritte Sieg nach 14 Spielen. Ich komme gerade wieder. So, aber wieder da. Dann schnell was trinken, schnell was pissen und jetzt bin ich kurz schauen, ob das Kabel schon aufgeht. So. Chatverbindung abgebrochen, okay. Der Livestream läuft aber noch. Nicht hergestellt. Tipptopp. So. Au. Ich schaue gerade noch, was im so läuft. Aber die habe ich gerade gemacht. Ja. Puh, eh schon mal geschafft, hä? Ich habe gezählt, jetzt haben wir 23, in 14, 14, 28, 28, 42, das heißt, wir könnten eventuell 6 Siege rausholen. Das wird so knapp lang für Bronze 1. Sind alle 25 Siege. So, Freunde, bin ich der Einzige. Okay, komm weiter. Einfach weiterkämpfen jetzt. Jetzt gehen wir hier und gönnen nochmal das Spiel. So. Das ist das gewesen. Ah, das langt schon noch. So, Schluck Energy Drink. Jetzt geht's weiter. Hoffentlich mit einem Sieg. Natürlich. So. Lade, lade, lade. Und mit der. Komm. Nein, ich sehe, dass ich Quadrate habe. Ja. Oh, Italienisch Sim hat auch Quadrato. Belotti, Costa, Khedira, Bonaventura, Hamsik, Barzagli, der Koulibaly, Florenz. Also auch etwas Gleiches wie wir, einfach nicht. Wir haben drei nein, zwei Spieler gleich. Wolf Schotter spielt Hamsik und Quadrato. Ja. Gut, jetzt haben wir wieder am Boden gekommen. Ah, ich habe gewusst, dass ich jetzt hier. Okay. Okay, lecker. Aber lecker. Nein! Gut. Ja. Oh. Oh. Gute Sache gewesen. Schön. Auf. Nochmal runter, nochmal rauf. Was ich bis jetzt auch noch nicht gesehen habe, glaub, nein, noch nicht gesehen habe. Jetzt heute sicher mal noch nicht gespielt habe, ist gegen ein deutsches Team. Komischerweise. Also, nicht, dass ich nicht gegen deutsches, dass ich nicht gegen das deutsche Team spiele, aber irgendwie ist es komisch, weil es sind deutsche Teams recht beliebt. Deswegen wundert es mich, dass man nach BPL. Uff. Erster Schlag Abschluss. Völlig ausgehört. Völlig definitiv auf den ganzen Tag. Will ich mit mindestens 1 Goal schiessen. Ich könnt euch an den Spieler erinnern von gestern, der den Goal rausgeholt hat nach dem 2-0. So richtig zum Provozieren. Schon ganz lustig, ich habe gesehen. Am Schick. Okay. Schade. So, langsam. Ja, spielen. Okay, das ist richtige Distanz, so richtig unnötig fahren. Ja. Nein. Das war nicht unnötig. Ja. Es ist wieder schwarz Spiel unterwegs, Achtung. Wobei, ich habe vorhin auch Teile bekommen von einem Weiss, aber das ist so ein einziger Fall gewesen. Nein! Also wir sind deutlich näher, obwohl er irgendwie besser spielt. Oh. Valencia. Ah. Nein. Fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes. Rot, rot, bitte, Schiri, gib mir noch rot. Das ist so unfair gegenüber einfach mir. Er gibt ihm gelb, er gibt ihm gelb, es war klar rot gewesen. Ich habe wieder nichts gedruckt, ich habe wieder nichts gedruckt, das kann doch nicht sein. Penalties und ich weiss nicht, wie das läuft. Das ist keine gute Beziehung. Hätte er 1-0 bis 2-0 führen hätte ich schon. Mein Gott. So, in die Position, wo ich mich konzentrieren kann. Alter, ich stream schon seit 3 Stunden. Scheiße. So, Concentration. Ja, das ist schon erste Chance überhaupt. Substitution for the host. Coming off the pitch, number 11, Lorenzo Insigne. Coming onto the pitch, number 10, Leroy Sané. Als ob Bonaventura sich in der Rolle sich durchsetzen. Das ist ein Stängeli. Ach, das ist Schluss jetzt. Das ist Schluss. Was ich gerade meine Mannschaft nicht mehr annehmen. Komplett anders spielen, zweite Halbzeit. Ah. Ja, genau, doch bei. Ja, als ob. Nein, wieso? Wieso passen tief? Ja, genau. Ja. Jetzt plötzlich geht niemand, kein Spieler mehr an, oder? Nein, Jungs, an jetzt. Ich schicke Pass. Ja, geht einfach nicht. Schau, das meine ich. Alter. Ich drücke L2, aber sie reagieren nicht und jetzt 1 Führung ist okay. Warte mal, ist unfallbar, aber trotzdem. So unnötig. Ja. Und Quadrato, ich will den Quadrato auswählen, so gibst du mir nicht. Ich gebe mir den Spieler, der in der Verteidigung mal ist. Völlig unnötig. Ich muss es nicht Spieler auswählen. So unbedingt. Sterling in die Mitte und Biabiany auf die Seite. Unbedingt. Double substitution for the hosts. Coming off the pitch, number 13, Dries Mertens. Number Nein. 23, Juan Cuadrado, to be replaced by number 70, Raheem Sterling, and number 20, Jonathan Biabiani. Geht doch an. Was ist das für eine Mannschaft, die nicht angeht? Ich mache hohen Druck. Gut Druck. Zeige ich genau gar nicht auf das Ding. Offside natürlich. Zum Glück, jetzt kommt's. Und jetzt. Komm jetzt bitte. Ich habe jetzt keinen Bock auf der Niederlage. Mit dem Spiel zu verlieren, wenn ich besser gewesen bin. Fass es nicht. Ich bin wieder besser gewesen, eine Halbzeit lang und plötzlich spielt die zweite Halbzeit besser. Sorry. Goal for the visitors. Number 11, Juan Cuadrado. Ja, Alter, foult mich wie nichts. Ja, das ist kein Foul. The referee has indicated Alter, there die will be andere a geht minimum auch Fresse. of 2 minutes of added time. Ich kann nicht anfangen mit der Zeit. Ja, das ist. Alter. Ja. Keine Ahnung. Erste Halbzeit gut gespielt und zweite Halbzeit Katastrophe. Oh je. Nein. Ich muss es schon bringen. Dortmund. Ist das Bundesliga-Team jetzt mal? Nein, aber natürlich die bekannten Spieler, ey. Mané, Dembele, Paulinho, Bakayoko, Gabriel Jesus, Semedo, Umtiti, Koscielny, Rose, Ter Stegen. So, come on. Okay. Oder? Come on, push it jetzt. Zack, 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 zack. Zack. Alles klar. Das ist wirklich ein Foul gewesen, das meine ich schon. Also das ist okay, aber als ob der Mertens nach so einem Aufball so verliert und sich verletzt. Nein. Oh Gott, das finde ich. Das ist typisch. Kurz vorm Goal fängt ja stolpern einfach so ohne Grund. Nein, das geht natürlich nicht, dass ich einmal den Ball nach vorne bekommen kann. Das liegt natürlich zur Zeit nicht. Go, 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 go. Go, go. Ja, komm. Rechts oder Druck. Rechts oder rechts. Komm, komm, komm. Nein, dranbleiben, komm. Dranbleiben. Nein. Was? Erste Halbzeit überlebt. Eieieiei. Genau dann, wenn ich den Ball habe, fängt es an zu laggen und wenn er spielt, wird es schneller. Unlogisch. Oh. Das kann man passieren. Nee. So, nee, läuft. Läuft. Läuft immer noch. Gut. ist auch wieder so ein unfaires Spiel eigentlich, wo der Gegner nicht besser ist. Aber trotzdem, ich vorne bin. Also ist eigentlich jetzt genau umgekehrt. Es ist so eine Hochdeutsch vor, Digga. Mitternacht gesehen. Willkommen, guten Sonntag miteinander. Der stellt jetzt wahrscheinlich alles auf Vollgasfußball. Wir stellen jetzt gerade um auf Konter. Ah, schade. Oh, knapp gewesen. Jetzt auch ein Konter, Auskonter da. Ah. Nur 8 Minuten. Einfach das überleben. Das kann ich noch überleben. Okay, ich hab gut bleiben. So, laufen. Oh, 10 Minuten vor Schluss. Pfosten treffen oder nicht. Unglaublich. Nein. Nein, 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 nein. So, das ist eine Zitterpartie. Unnötig. Richtig unnötig. Wäre jetzt nicht nochmal nötig gewesen. Was ist jetzt los? Ja, das ist unglaublich. Das kann jetzt nicht sein. Hey, Der Bonus ist schon bei sich. Und da brauchen wir Look, jetzt ist es Halbzeit. Ja. Ja, nein, es kann echt nicht sein, wenn so dominiert das Spiel und so etwas. Dominiert uns aber auch besser. 1 und 4 so lange auch. Auf Offside kommen jetzt von jetzt. Ah, natürlich. Nein, ist jetzt nicht. Ja, seine Einwechselspieler war schon komplett aus. Mann, sowas von unnötig. Ja. Nein, das kann echt nicht sein. Das lernt mich doch spielen. Jetzt hat es ein paar Lexe und wieder bin ich hinten. Sie können doch nur Angriff los. Total Angriff, was soll ich machen? Hallo? Hallo? Ich weiß nicht so. Guck, das meine ich. Alter. Boah, das war echt nicht sein, Mann. Jedes Mal das verdammte Scheißdreck. Ja, ist gut. Alter. Was ist gefahren, Schiri? Benutzt steht mal auf, was? Alter, total. Ah, das ist alles klar, Alter. Nein. 1-0 geführt. Bis zur 90. Und dann so ein Scheiß. Nein. Ja. Nice, oder? Ah, ich bin so unzufrieden mit dem Spiel jetzt gerade. Mit dem Spielverlauf. Ja. Als ob der Ball genau zu ihm kommt. Na, ah, jetzt ab. Ja, gar nicht klar. So gut gestartet, das Spiel. Dann zum Schrott. Ich habe schon den vierten Sieg vor meinen Tagen gehabt. Einfach weitermachen, don't give up. Oh, Juve, Juve gegen Juve Trikot. Das Juve-Team. Nicht ganz. Aber es, was Team, ich bis jetzt noch nicht gesehen habe. Aber wirklich, aber im ganzen Team, wo ich jetzt so drauf bin, zwei Spiele, die habe ich jetzt heute schon gespielt. Schon einmal Iker Williams und Semedo. Ich bin mal gespannt, wie das wird. Also. Aber freut mich jetzt noch nicht viel. Ich muss jetzt so schnell mal das 2-0 machen. Goal for the visitors. Number 9, Mauro Kahn. Uschi. Hey, Gott doch. Goal for the visitors. Number 23, Marco Wir dürfen noch reinfahren, ein bisschen. Boah, wir waren drin. Cancelo ist, glaub, nein, Cancelo, das ist bei Inter. Gaia, glaub. Komplett, ja. Da spielt er für Valencia. Ah, Mertens. Nein. Alles klar. Nein, nein, nein. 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 Ah, das ist alles zum Vollgas vor 16. Und alles dafür gemacht, wirklich also. Alles dafür gemacht, dass man das bekommt. Ja. Ja. Insigne. Ah, Funko. Ah, das ist ein easy für mich, das heißt ja. Oh. Nein, das meine ich. Bin doch aus für das Goal. Für das Goal, für Gegner das Goal schießt. Ja, er ist weggedruckt. Oh. Ja. Ja, komm. Nein, nein. Kein Fall. Ja. Es geht mir auf der Ball über. Nein, komm jetzt weiter. Das ist kein. Oh, das ist das. Das ist wieder. Ja, das ist wieder. Ich glaube selbst nicht. Das hat zugelassen. Der wechselt die Mann sind Ultras wahrscheinlich. Ja, das meine ich. Völlig klar. Coming onto the pitch, number 70, Raheem Sterling. Goal for the hosts, number 24, Iago Aspas. Nein. Ja, danke. Oh Gott. Komm schon, mach das Tor. Aber ich kann das. Kann ich mir nicht vor. Klingt Goal besser. For the visitors. Number 27, Mike Thompson. Nein. Ah, das. Ja, schade. Nein. Das kann nicht sein, das kann nicht sein, das kann nicht, das kann nicht. Das kann nicht werden. Ja. Ah. Nein. Nein. Ist okay, der gewinnt wieder um. Wir drei, unsere Flieg ein Tor und unsere 80. Minute. Und lang, dass es das hineingeht. Ja, ist klar gewesen. So, Mertens raus. Sané auf die 10 und auf der Seite. Biabiany für Cuadrado. Ich muss jetzt das so machen, ich hätte jetzt so nicht gemacht. Ah, jetzt stellt er sich wieder so wieder andere um. Und es gönnt das Spiel wieder. Substitutions for the visitors. Coming off the pitch, number 13, Dries Mertens. Number 23, Mark Verbraeken. Being replaced by number 10, Leroy Sané. Number 20, Jonathan Villarreal. Ich treffe sie so nicht. Ich treffe sie gar nicht. Wenn ich jetzt trifft, dann ist es ein Wunder. Oh mein Gott, ich treffe echt. Ich treffe doch nicht mehr. Ich treffe doch nicht mehr. Das kann nicht sein. Also, 2:4. Cool. Goal for the Das visitors. ist nicht gut. Leroy Sané. Jawohl. Jawohl, dritter Sieg. Vierter Sieg sogar schon. Ah, wieso rede ich Hochdeutsch? Ich tut doch keiner wieso. Es geht weiter, es geht aufwärts. So. Ich mache jetzt das schnell. Vielleicht tut der jetzt dafür noch mehr ausrasten. So. Geht noch. Party. Geh weitermachen. Never give up. Oh, der hat Bronze geschafft. Okay. Dann muss er eigentlich. Das ist französische Liga. Mit ein bisschen BPL noch rechts. Ergibt zwei. Schon die zweite Mannschaft, okay. Mal schauen. Ah. Was passiert? Ah. Ja, umso besser. Oh shit. Also. Hammerparade von Bobby. Bogovic. Ah, Sterling. Ja, aber nein. Und das ist rettet. Ja, also. Nein. Nein. Oh, toll. Nein, verteidigt gut. Danke. Natürlich. Nein. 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 Ja. Hi, Justin. Mann. Ach, jetzt nicht. Nein, das kann doch jetzt nicht sein. Hallo. Jetzt wird das wieder mit dieser schlechten Leitung, bis mir etwas passiert. So, vielleicht kommt. So. Nicht das meine. Ja, hey, bitte mich zurück. Mein Gott, komm jetzt. Ach, nicht sehen. Ich hört mich nicht. Ich rede allgemein jetzt gerade leise, weil Mary schläft gerade hinter mir. Und ich will sie nicht gerade aufwecken. Aber ich kann das Spiel gerne nachher Lesung machen. Aber ich rede so jetzt nicht viel, weil Ist das? Alter. Oh. Was? Ja, danke. Jetzt. Ja. Phil. Was ist los? Was jetzt? Halbzeit, 2 hinten. Letzte zwei Spiele so gut gespielt. 11 Schüsse haben die gehabt. Als ob die 11 Schüsse gehabt. Das ist. Ey. Nein, wir hätten es aber noch nicht gehabt. Egal. So, jetzt lauf. Was haben wir? 92 Pace. Ja, genau. Hallo. Mann, was ist das? Jedes Mal, wenn ich spiele, packt's. Immer so schon vor dem Abpfiff. Wie sie Infos gewinnen, habe ich das Spiel auf Kohleseite. Jawohl, Gladbach. Es kommt weiter, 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 weiter. Nicht aufgehen, nicht aufgehen. Das darf man gar nicht. Ja. Hey, aber ich habe mich jetzt genau in dem Moment, wo ich passe, blockiert. Was ist jetzt das hier? Nein, hallo, ich hätte Spielen. Alter, Spielen nicht können wählen. Ja. Jawohl. Geht doch. Ist jetzt das? Ich habe Lupfer gedrückt. Wenn jetzt drüber wäre, okay, aber das check ich jetzt auch gar nicht. Muss man das checken. Salah, ja, danke. Sie. Ei, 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 ei. Oh. Jawohl! Gott doch, 2-2. Gott doch, ey, was ist das für ein Stream? Ich ist mit dir von mir. Geht da mal Spiele, so viel Champions League. Champions League, ja gut. Champions League ist nicht gerade, aber True Champions. Nein, nicht gewonnen. Ja, ich würde jetzt absetzen. Ja, tschüss ab. Schon mal weg. Nein, nein. Nein, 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 nein. Nein. Nein, da ein Sitz haben wir drin. Fuck. Das wird jetzt lang lustig. 5 Minuten mit einem 20 Spieler spielen. Gott doch. Oh, das muss Schlachter, das ist. Das muss. So. Gott auf 4:2. Aber das sind meistens so schon vor dem Match. Ich muss einfach immer schauen, wie ich das steht meistens alles. Ich glaube, die Kurve sieht zum Beispiel zu, die Kurve schon zu ist. Montag jetzt weniger, aber manchmal geht's das. Es ist fertig. 4:2 gewonnen. Geht doch. Hey, was läuft jetzt? Jetzt haben wir den Lauf. Und der Sitz haben wir. Geht doch, geht doch, geht doch. Das ist mein fünfter Sieg schon. What? Geht doch. Platz 1, yes man. Ich hab bald die Hälfte. Das heißt, ich hab 10 Siege. Silber 2. Okay. Ah, dann geht der Sieg. Nein, Sieg, aber ja. Lol, es sind auch schon 3 Leute 40 0. In der Schweiz hat es auch einer, der 50 genommen hat. Nice, Alter. Was? Komm weiter, würde ich sagen. Puh. Oh, deutsches Team, wir haben es gesagt, es war oh, zwei Verkette. Aber Alba, Jarmolenko, Konoplyanka, Goretzka, Tolisso, Piszczek, Hummels, Sokratis, Toprak und Wendell und Goal habe ich nicht gesehen. Was haben wir noch gesehen? Voll Verkette habe ich gegangen. Michael Abig. Ah, scheiße, ich hab's verdankt, ja. Leno, Leno. Gut. Der ist schon ältere Spieler, 87 Jahre alt. 12, 2, doch 12 Jahre älter als ich. Oh nein, das ist so schön gewesen. Nein. Das wäre besser so. Nein, das kann nicht sein. Nein, was macht er? Aber Alessandro, das ist drin gewesen. Ei. Nein. Können wir auch wieder. Und Teil 3 gut spielen. Und zum Töter jedenfalls. Nein. Nein. Oh. Nein. Nein. Komm, ich hätte locker durch die Abwehr. Ja. Nein! Alter, das ist komplett falsch gemacht. Ey. Ich ist gar nicht sicher. Das hätte ich so besser können machen. Ja. Nein. Das ist Ball gewesen. Ei, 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 ei. Ach, das ist Ball, scheißegal. Ich muss Versuch. Ah. Ich versuche mal offensiv zu stehen. Ja, und halt Druck mal zu machen. Nein. Jetzt macht er das zurück. Ah, das ist ein Fußball zu dem Spiel. Nein. Das geht so schnell. Nein. Das ist ein schwieriges Spiel, du. Oh. So, so kannst du nicht. Ja, nice. Alter. Hallo, wieso bin ich bin da? Was? Als ob das mein Foul ist. Ja, ich glaube auch, ey. Nein, das kann nicht sein. Mein eigener Spiel blockt mich ab. Nein. Nein. Nein, come on, come on, come on. Gut. Hey, es geht, jetzt läuft. Ey, als ob. Danke. Get the fuck. Ich wechsle einfach gerade, weil. Wir hätten das nicht, noch nicht können, so. So. Wir hätten es wechseln, wenn der noch halb Pace hat. Wäre unnötig. Nein, also wieso, wenn das mein Spiel interessiert gar nicht. Ich hab's gemerkt, doch gewusst, dass etwas gut gewesen wäre bei ihm. Unnötig. Liegt schon nicht Red Flag gewesen. Schade. Ja, wahrscheinlich noch interessant gehen. Spielen. So, komm on. Nächster Gegner hat der 182er. Ah, Sané war. Okay, Kapaya Koko, dafür Rüdiger und Bailey. 90% von den Teams, die wir heute gespielt haben, sind so gewesen. Ich glaube, es sind drei Pacer nach vorne. Das heisst, ich muss kann, glaub, auf Konten und Ballbesitz spielen. Nein. Das gehört doch mit dem Propacer. Keine Chance. Stark. Stark hier Chance mal. Das ist mal das Zeichen, wir können das jetzt der erste Match. Das Zeichen. Ja, also wenn der die ganze Zeit so spielt, Halleluja. Oh, Mann. Oh nein, ich bin falsch gesehen. Goal for the visitors, number 11, Jamie Vardy. Bankegal oder sonst weg bist. Und wird verkrachen. So, komm mal. Zurück. Ach, was sagst du? Tot. Oh. Also mir irgendwie mehr als was Spiel 20. Nein. Okay, ich hab Platz mehr. Oh Gott, verdammt Platz mehr. Oh. Nein. Was ist das? Nein, nein. Okay. Nein, okay, gut. Oh, das ist so knapp, hey. Ich bin fast noch vorne vom Spiel. Ah. Meine Ohren platzen fast vom Headset vom Elli. Der einzige über der tut so weh. Mein und ich weiß nicht, wie viele Stunden ich jetzt schon dran bin. Schon sehr lange schon. Ah, Hauptsache, ich schon gedacht, dass ich jetzt los ist. Offside, so ein Schuss mehr und Chemie behauptet 8. Was? Das ist fast 60, 40, hätte ich jetzt nicht gedacht. Also. So, die Halbzeit um. Ja. Was? Wow. Okay, das ist mal komplett daneben. Schiri blockt mich. Alles klar. Was? Sandro. To the right of the pitch, number 10, Leroy Sané. Nein. Nein. Ja. Zack, zack, zack. Mann. Offensive. Ja. So, seine Defensive ist voll gut und meine Offensive dafür so kacke. Substitution at the back. Coming off the pitch, number 14, Giles Merton. Coming onto the pitch, number 20, Jonathan Villanueva. Das hat so eine ja. Genau. Substitution for the hosts. Bitte. Coming off the pitch, number 23, Juan Cuadrado. To be replaced by number 17, Raheem Sterling. Ah, nein, sorry. Nein, Ball gut verfehlt. Sterling natürlich. Nein. Nein. Komm, los. Alter. Und rot. Und auch rot, aber wahrscheinlich auch. Ja, so schwierig gegen mich, es gegen mich. The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time. Jawohl. Was ist los ist plötzlich? Das ist 20 1, Alter. Eigentlich will ich nicht aufhören, aber ich halte ich will eigentlich nicht aufhören. Ich will eigentlich nicht aufstehen. Ich bin so müde Leben. Goal for the hosts. Number 20, Jonathan Jawohl. Biabiany. Hey, leck mir am Arsch, ey. Tut das gut, Alter, zu gönnen. Und jetzt hätte ich 12, das heisst, ich kann es immer noch auf Silber 1 schaffen. Gold 3 wäre halt immer noch. Ich weiß nicht, ob Gold 3 mal möglich wäre. Mal schauen, ob wir jemanden kennen. Mo Aubameyang, genau. Hat 34 kennen 6 Spieler, hat noch die Möglichkeit auf 40-0. Schon sind schon drei, die 40-0 haben, ey. Der hat schon drei Spiele gewonnen oder so. Keine Ahnung. Nein, eins habe ich zwischendurch gewonnen. Verloren gegen das Team, wo. Ich weiß nicht mehr, ob wir das verloren haben. Oder allgemein auch scheiße gespielt. War Typ gut. Ich konzentriere mal. Das ist. Oh, das ist schon mit Abstand das beste Team, das wir bis jetzt gespielt haben. Cavani, Depay, Di Maria, Verratti, Fekir, Inform, Ben Arfa, Kurzawa, glaub. Nein, ist jemand anders. Kurzawa ist besser. Kurzawa ist der, wo ich denke, der kommt Team of the Week. Mal schauen. Aber ich konnte es jetzt schaffen. Ja, nein, aber kommt das Spiel gar nicht vor. Das wäre gut. Ja, das ist Schluss, aber ich bin nicht sicher. Super. Ja, okay. Wie viel habe ich das Basel schon gespielt? Danke dir, haben die heute zu tun hat. Die haben ja Auswärtsfans natürlich da, also vorgeschlagen. Die Basel-Fans dürfen nicht gehen und die von Chelsea, wo dann der am Schluss ein Mann im Zug gesperrt haben, keine Ahnung was. Ich hätte aber das gar nicht verstanden. Warte mal. Oh nee, Fick nicht. Killing, was machst du? Das nicht. Das hat schon eine Taktik gespielt. Wir. Nein, oh, das ist zwei nach Ecke stellt sich wohl hoch, ey. Alter, jetzt sind wir da. Was? Als ob? Das ist ein schwarzer Schwein. Nein, überall. Nein. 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 Ja, das ist Wobei wir diese Woche. Durch die Linie, Scheiße. Super. Jetzt. Jetzt habe ich wahrscheinlich ein Offensivspieler. Er spielt jetzt auf Konter. Das ist jetzt nicht. Nein. Was? Er hat mich zurückgejagt. Er hat mich einmal zurück. Was ist das so? Ja. Oh, das ist Nein. Als ob. Mann, wieso? 92. Problem Abschluss. Ja, was? Alter, der Ball hat ja auch. Ja, Gummi aus dem Fuß. Er hat das drin und gezaubert. Das, okay. Goal for the visitors, number 27, Marek Hamšík. Nein. The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time. Vier Schüsse. Schade eigentlich, ich hätte gewusst gerne, wer besser ist und wer besser spielen kann, sagen wir so sagen. Ah, ich bekomme kein, stimmt, ich bekomme kein Geld und Ding am Blau. 5 Stunden Stream, alles klar. Läuft, 5 Stunden Stream, ist nicht so, dass nicht viel läuft. Ah. Ah, Valencia. Mehmet Ilgaz wird ein sicher sein, das heißt sicher mal ein Schwarzer. Okay, aber der komplett anderes Team, glaube noch niemand gegen ihn gespielt. Nein. Okay. Sanabria, Rafinha, glaube, bin mir nicht sicher. Keine Turan. Okay. Wird spannend. 4, 2, 1, 2, 1. Also kommt Roma. Valencia, normalerweise sagen. Italien, Italien, 6, okay, das wird ein lustiger Match. Schon so anfangen. Nein. Okay, jetzt habe ich gedacht, es wird doch. Hä? Was ist jetzt für mich faul? Für den anderen Vorteil. Also doch, wenn ich das aber sehe, nach dem Spiel umgeht. Was war? El Morra. Ja, Schwarze. Der läuft aber nicht los. Es wäre lustig, wenn ich wirklich jedes Mal verlieren könnte, wenn ich verlieren würde, wenn ich würde abbrechen. Weil, aber ich glaube, jetzt mit, wenn zum Beispiel mir sagt, wenn ich jetzt die Leitung abbricht, dann verliere ich wahrscheinlich 3-0, oder? Das check ich teilweise aber nicht. Ja. Ja, geil. Ah, das ist jetzt das. Halt doch mal auf, du schon. Alter. Das ist genau. Oder doch nicht. Nein, was ist los? Nein. Das wird schwer, schwer, schwer. Alles vorüber und ich bleibe so am Ende. Tack, tack, tack. Okay. Das ist ein bisschen abbrechen. Das ist jetzt schon. Was? Nein, was ist los? Das kann ich nicht. Nein. Alles klar. Das ist der klar, ohne Scheiß jetzt. Das ist das 20. Nein. Es sind jede Mal so verletzt, gell, Junge. Nein. Ja. Wie er auch hinter steht, das ist unglaublich. The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time. Was? Come on, come on. Ja, das war. Nein. Nein. Alter. Hallo. Nein. Ach. Nee, nicht. Alter. Eben, USA ist USA. Nein. Nein, das ist unglaublich. Nein. Ich schaff's jetzt irgendwie nicht, da durchzukommen bei seiner Verteidigung. Er hockt so solide innen und macht auch keine. Hallo, als ob. Ja, ciao, das ist drin. Das ist komplett sicher. Ah, so unnötig. So unnötig, so unnötig, so unnötig. Substitution for the visitors coming off the pitch, number 11, Lorenzo Insigne, to be replaced by number 10, Leroy Sané. Double substitution for the visitors. Coming off the pitch, number 13, Nein, das kann Dries Mertens. Echt nicht sein. Number 23, Marco Bravo. Coming onto the pitch, number 17, Ja. Raheem Sterling. And number 20, Jonathan Biabiany. Okay. For the hosts, number 6, Das ist das. Ei, ei, ei. Hey, hallo, ich muss jetzt hohen Druck und vorne stehen. Hey, komm jetzt. Als ob. Scheiße. Nee, das ist mein 20. Spiel und 6 gewonnen, glaube ich. Erste Weekend League bisher. Geht doch. Goal for the visitors. Das ist meine erste Weekend League seit. Mauro Icardi. Nee, die erste Weekend League überhaupt. Wenn ich Glück qualifizieren konnte. Ja. Ich habe letztes Jahr eine Karriere gespielt. Das ist ja schön. Steige ich mal um auf FUT. Nein. Alter, rühre mich noch mehr um. Zwei Gold kommen. Ist gut, ich bin mit Bronze 1. Da bist du für nächste Woche auch qualifiziert, ist gut. Das wäre auch mein Ziel gewesen, aber ich habe nur so Gegner. Mann, das ist Weil wenn ich in Führung bin, bricht die Verbindung ab. Und wenn ich gönne, dann keine Ahnung was. Lauf jetzt einfach. Lauf, Sterling, lauf. Nein. Nein, wieso passe ich da unten? Ich habe irgendwie auch teilweise das Gefühl, ja, ich will nicht, dass du gönnst und so und Scheiße. Ja, eben vom Kollegen angerannt bekommen, erst ein bisschen Squad Battles zu spielen in der ersten Woche und dann die dritte, vierte Woche Weekend League umsteigen und das Spiel geplant, aber bei Squad Battles ist das Problem gewesen, irgendwie, wenn du mal im Field bist, EA hat dann alles gemacht, damit du euch nicht gönnst und dann hast du auch nicht gewonnen. Ja, komm, jetzt mach 3-2 bitte. Mach 3-2. Bitte. Alter, ich hab gedruckt und er legt sich der Ball nochmal vor. Ja, danke, komm jetzt. Nein! Wieso? Ich hab den Pass zurückgesetzt. Komm jetzt. Nein. Jawohl. Come on, come on, 3-2. Goal for the visitors. Number 17, Raheem Sterling. Come on, come on. Offside, Offside, Offside. Das ist Offside gewesen. Oh nee, ey. Ohne Scheiße. The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time. Ja, gewonnen. Oh, nein, nein. Ja. Scheissdreck. Okay, so ist gut. Ich bin echt so qualifiziert, tipptopp. Ja. Schade. Ich bin schon irgendwo anders überschaffen. Oh Scheiße, habe ich den gemacht? Jetzt habe ich gesehen, es ist fast 2. Ja, genau, drei Partien sind noch übrig. Mach schon weiter rum. Ja. Ah. Forza Juve. Ah, ich bin aus Napoli, ich darf nicht Forza Juve rufen, aber ich habe ein Juve-Trikot da daheim. Das alte Zeichen, das drauf ist. Du bist mega leisig. Ja, ich weiß. Das ist mit dem zu tun, dass meine Freundin hinter mir gerade am Schlafen ist. Nicht allzu laut darf sein. Aber ich darf anschauen. Muss das Mikrofon ein bisschen näher nehmen, dann geht's schon. So, jetzt müssen ein bisschen lauter sein. Nicht ganz, aber ein bisschen. Was machst du noch so wach? zehn vor zwei. Okay, aber dort 0,1 Eder und Kant, Özil, Lukaku hat keine Chemie. Wobei eben keine Chemie ist da, also so nicht so wichtig irgendwie. Komm. Komm schon, komm schon. For attending Wembley Stadium. Enjoy the game. Nein. Ah. Ja. Gut, ich habe noch ein paar Spiele vor mir, aber ich denke, Gold 1 ist für mich, also jetzt Gold 2 ist schon gesagt, nicht erreichbar. 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Ich hoffe, wenn ich selber schaffe. Ja, wobei, das ist mir eh für Weekend League. Ich weiß das nicht. Okay. Nein, Gold 2 ist gut. Ja, gut. Das ist für eine Teamstärke, je nachdem, also, ich habe gemerkt, ich habe dafür, dass ich Weekend League jetzt das erste Mal gespielt habe, dass du musst auch richtig Glück haben mit deinen Gegnern. Entweder du hast wirklich nur E-Sport, wie ich zum Beispiel am Anfang teils nur hatte. Das erkennst du am Logo und am Namen teilweise. Und du, wenn du E-Sport schaust. Und dann teilweise wieder schlechte Gegner gehabt und ich weiß auch nicht. Dann am König war, ist die Verbindung abgebrochen, dann hast du nochmal neu gestartet. Dann ist plötzlich ein E-Sportler da gewesen, weiss. 86, ja, 186 Stunden ist 185er. Oder Serie A-Team. Wenn ich jetzt Bronzespieler rausnehme aus der Verteidigung. Wobei eben, ich hoffe natürlich, dass Bernardeschi und Bonucci, wenn man to watch kann, dass die natürlich noch Informkarte bekommen, vor allem Bernardeschi. Das Einzige, was ich noch nicht weiss, ist, ob die Inform Team of the Year Karte nicht zählt. Eigentlich ist es ja auch eine Informkarte. Bonucci und Bernardeschi werden sicher im Team of the Year sein. Nein. Jetzt machen wir die drei Spiele von Squad Battle und dann schaue ich weiter, was ich mache. Also, ich mache so eine runde Zahlung bei der FUT Champions, dann gehe ich ins Bett, weil morgen muss ich vor der 10 Uhr wach sein, damit ich das Squad Battle wieder machen kann. Und ich etwas gut erreichen. Nein. Warte kurz, ich hol grad. Nein. Besetzen. Was ist mir einfach den Kommentare lesen? Insigne. So, jetzt. Higuain, die Baller killen dann. Insigne ist schon Maschine, aber körperlich habe ich genau schiessen. Higuain ist mir zu langsam gewesen und ich ihn mal ausgelenkt habe. Die Ball will ich mal ausprobieren, einen Goal will ich mal ausprobieren. Hast du im Fall Alexander? Ah, du hast im Fall Hybrid mit Bundesliga und Serie A, nicht schlecht. Oh. Nein. Oh Mann. Nein. Ah. Gut gehabt. Ach, Gott, das ist schwierig. Warte jetzt. Weltklasse. Nein, das ist das Profi. Ich spiele zwischen Halbprofi und Weltklasse. Spiele ich. Wobei ich muss sagen, am Anfang von FIFA 18 habe ich Halbprofi und Profi gespielt, also kann ich schon noch steigern. Ich spiele meistens Profi Weltklasse und wirklich schauen, dass ich wirklich auch gewinnen will, wenn du verlierst, bekommst du auch mal richtig Punkte. Das ist schon krass auch scheiße. Ja, aber ich finde, man kann sich verbessern. Also ich bin mein Ziel schon mal, dass es wirklich gut wird in FIFA, aber die letzten paar Wochen kannst du vergessen, ein bisschen gesteigert zu werden, wenn jetzt jede 2 Wochen so ein scheiß Patch rauskommt, wo das Spielstil sich verändert, ist auch scheiße. indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time. Ja, schon. Ja, wer wird die am Schluss wirklich alles Weltklasse spielen? Jetzt haben wir wirklich letztes Spiel wirklich gar keine Spieler mehr. Prüfungszeit hat doch noch am Dienstag auch wieder Bescheid, dass ich für die Prüfung muss schreiben am 1. Dezember. Auch wieder recht eine große Prüfung. Also, Semesterarbeit muss ich noch schreiben. Ja, willst du im Moment. Ah, was ist das denn? Ist das Gewitter? Das müsste Mané sein. Nein, nicht Mané, was ist das? Jetzt schicken. Ah, das. Oh Gott. Ich habe mir jetzt Spiel alle verdammt lang, aber trotzdem nur für Elite 1. Alter, Elite 1 im Gold 2, also Elite 1 im Squad Battle, ist alles Spiel gemacht. Ich habe irgendwie eine Sache. Und Gold 1 in Gold 2 in Ding ist gut. Chill doch. Ich war auch viel, wenn ich mal Elite 1 würde schaffen. Aber gut, ich habe die Woche wirklich nicht. Squad Battle Sache. Da bin ich schon nicht Gold schaffen also. Aber ich finde es komisch, dass man bei der Squad Battle kein monatliches Review bekommt. Ich habe immer Gold 3 geschafft bis jetzt. Gold 1 geschafft. Kurz vor Elite 3. Ja, das ist schon gut. Das ist ja morgen noch Zeit. Morgen haben wir noch mal 3 Runden. So von 2 jetzt bis um 10 Uhr. Von 10 Uhr bis um 6 und von 6 bis um 2 Uhr. Also dann hast du noch 8, 12 Spiele oder 12, bis zu 12 diese Punkte könntest du machen. Ja, locker. Wenn ich mal spiele, ich kann mich nicht, ich bin schon krank, weil ich gehe morgen an den Match nicht gehen. Mann, was ist los? Das ist kein Foul gewesen. Substitution for the Holt. Coming off the pitch, number 11, Lorenzo Insigne. Coming onto the pitch, number 10, Leroy Sané. Lauf doch. Oh, Druck und so. Ein Wetter, 2, 5. Substitution for the Holt. Coming off the pitch, number 23, Juan Cuadrado, to be replaced by number 17, Raheem Sterling. Oh, eine Paranoia von Legende, aber hat ein Problem. Hat man probiert, gemerkt, ist schon mal, macht als Sport, ja nur, ja, schon ein bisschen 1 fix, ja gut. Eben, du hast morgen ja nochmal, morgen hast du nochmal, eben, 4, 8, 12 Spiele, wo du 12.000 Punkte könntest machen. Mit Legende fast schaffst du das, 24.000 Punkte locker. Ja. Auf dem her macht er keine Sorgen. Mein Gott. Ich Ich weiß nicht, was ich im Moment zusammen spiele. Schießt doch wieder was. So. Nein, wieso? Du den Spielerwechsel automatisch. Nein. Er lag nicht schlafen, er schlaft. Er wacht auf. Und jetzt aber. Alter, was? Number Ja, 10, so, ja, Josh King. der Coming Ball onto the ist lost, pitch, lost. Number 12, Bas Dost. Substitution for the hosts. Coming off the pitch. Ah, danke schön für dein Abo und viel Glück, ja sicher. Ja, mal schauen. Ah, ich bin jetzt nicht mehr, jetzt habe ich fast 5 Stunden Subscriber oder so. So, jetzt mal schauen, hey. Ah, da bin ich noch zu. Nein. Oh shit, ist das Risiko gewesen. Jawohl. Alter, also. Ah. Gute Nacht. Nein! Da hätte ich wieder kommen. Er hat mich dann behindert, sich. Ja, doch. Goal for the hosts. Number 20, Jonathan Biabiany. Holland hat gut geschossen, hat ich wahrscheinlich abgehangen. Ins Zäpfchen. Sterling, aber ja nicht, oder? Oh, das ist der Da ist das. Alter, 5,5 Stunden. Hardcore. Hardcore Gaming, Alter. Goal 3 läuft. Wie schaffe ich jetzt, wenn jetzt? Ah, okay, ich kann noch. Pff. Ah. Oberschenkel juckt. So, come on. Power. Also Dalbert, Paulinho. Und natürlich, Ding muss ich schauen. Welbeck. Ja, vorwärts, vorwärts. Hauptsache vorwärts. Also das Nächste, was ich mir eventuell kaufen würde, also ich spare sicher mal auf Icon Del Piero. Aber das Nächste, was verbessert würde, wäre Nainggolan. Ich glaube, ich muss den Rossi drin behalten. Der Rossi ist einfach einer, der wenn ich so durch irgendetwas bin jetzt das mit dem Körper einer stark an. Und das löst sich nicht so schnell auf. Das bei Maki so im letzten Spiel haben sie gemerkt, dass der Rossi einfach knallhart besser ist als der Marchisio. Deswegen. Gut, ich denke mal, dass es so besser ist. Oh, kein Stress. Nein. Nein, ich weiß nicht mehr. Mann. Ja, und in jedem der Spiele sind da irgendwie rot gelassen. Und schießen wir ab. Schade. So, das muss so schön spielen. Oh yeah. Oh. Oh. Nein. Das Spiel jetzt wieder ja, schon komplett. Nein. Alter. So. Scheiße. Goal for the visitors. Number 10. Nein, das kann doch jetzt nicht sein. Jungs, das wird das Spiel nicht auf dem PC. Da muss älter werden. Nein. Nein, ey, ich schieße echt eine Schussfinte. Mein Gott. Nein, müsste. Hallo. Alter, Jungs. So fucking ernst. Okay. Dann noch das Gleiche. Substitution for the hosts. Coming off the pitch. Number 11, Lorenzo Insigne. Coming onto the pitch. Number 10, Leroy Sané. Goal for the visitors. Number 8, Carlos Gil. The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time. Also, kommt Leute. Ist fertig. Gespielt. Komm schon. GG. Sorry. Es kommt so, wie dass ich gegen den PC verliere. Ey. Und jetzt. Alter, der Ball ist vor ihm und er trifft den Ball nicht. Ja, klar. Ist das. Substitution for the host. Coming off the pitch, number 23, Juan Cuadrado. To be replaced by number 17, Raheem Sterling. Nein. Hallo. Hast du mich gerufen? Also wir spielen jetzt Zeit, spiele ich das Spiel noch. Also zwei Spiele müssen wir spielen mit dem zusammen und dann ja, Respekt. Zu lang sind wir nicht. Hm? Hä? Ich kann nicht, dass ich nicht kann das letzte sein, sorry Schatz. Sonst muss ich morgen um 10 Uhr aufstehen. Weil ich sonst die nächste Spiel verpasse. Nein! Ich verliere jeden Zweikampf, wie kann das sein? Nur Chemie, weißt du, aber trotzdem haben sie irgendwie. Haben sie das Gefühl, die können Boss-like spielen, oder? So, jetzt langt's mir. Auf. Und lauf einfach. Das Einzige, was ich jetzt kann anwenden ist. Ja, das ist Elfmeter. Ah, jetzt muss ich weg, Entschuldigung. Ich hab mich nicht gehört, weil ich schlafen kann. Nein, natürlich nicht. Und ich bin doch da. Nein, was machst du? Ich schieße den Ball auf den Tappen. Schweine. Was? Ich faule. Deine Mutter fault ja. Guck, das meine ich. Die haben mich fest. Ich kann nichts machen, Mann. Ah, das ist ein Spiel, das ich verloren habe für nichts, Alter. Oh mein Gott, ey. Was? Substitution for Jetzt schon Rojo. Zapp. Coming off the pitch, Hallo. Number 13, Dries Mertens. Coming onto the pitch, number 20, Jonathan Biabiani. Goal! The hosts, number 17, Raheem Sterling. Lauf doch zurück, wo du kommst. Was? Gott. Also, man sieht diese Witze zu haben. Züge Witze machen. Goal for the hosts, number 20, Jonathan Biabiani. Ja, und langsam. Als ob sie jetzt 20 gemacht. Die Verabschiedung. Ja. Oh je. Das waren in den 500 Punkten einmal verlierst. Müsli. Ich mach doch das Spiel, dann ist gut? Nein, ich nicht. Hä? Was meinst du? Nein, echt nicht. Nein, eigentlich nicht, du Herd. Ein Spiel, dann ist gut. Oh, Team Fitness, nice. Das Zentrum, ja, tipptopp. Interessiert dich ja eh nicht, was ich sage. Ich mach das Spiel schon, dann geh ich ins Bett, ist gut? Nein, eigentlich nicht. Sonst muss ich mir morgen zwei Spiele machen, vor der 10. Und ich möchte eigentlich morgen ausschlafen. Gehst du jetzt morgen eigentlich ins Gumpen? Ja. Falls jemand sich jetzt fragt, was Gumpen ist, das ist, Melanie macht so eine schöne Sportart, wo ich eigentlich gerne würde dabei sein, aber sie zwingt mich irgendwie dazu, dass ich soll zuschauen. Genau. Nein, nein, nein. Oh, jetzt habe ich gerade eine Karte für den Notiz gehabt. Dankeschön. Danke, FIFA. So, als wenn das jetzt klappt. Nein, das ist komplett falsch. Ja, du bist ja auch ein Klon. 2, 3 kostet einmal rot. So, Antonio, gut, Antonio und Xavi haben natürlich Chemie. Jetzt muss ich gönnen. Thank you for attending Wembley Stadium. Enjoy the game. Boah. Ja, jetzt kann ich nicht mehr. Weiter, komm da weiter. Verkaufen und dann einfach weiter. Ja, jetzt geht's weiter. Number 23. Wenn wir jetzt letztes Spiel sind, dann sollen wir noch 30 Punkte haben. Weißt du, morgen Abend einmal eventuell. Aber nicht so lange wie heute, sondern das ist zu, ja, das Spiel für, ja, das letzte Spiel, hey, du bist Maus, du bist am wichtigsten. Ich will für dich sogar schon schmeißen. Eben, wenn, dann geht's wirklich am Sonntag vor letzten Spiel noch kurz ein Stream, aber sonst auch nicht großartig. Was? Heute ist einfach mal Ausnahme gewesen, da können alle Melanie verdanken, dass ich so lange gestreamt habe. Nein, ja, wir können das gar nicht machen, oder? Da muss ich sagen, sie macht viel für mich. Sie hält auch für mich viel aus, sagen wir so. Das darf man auch mal loben, Hashtag Melli in die Kommentare, ja. Ja, schätze. Ja. Sonst was muss ich sagen. Ich bin nicht gerade enttäuscht, aber ich sage, es ist sicher besser gelaufen als gestern. Die FUT Champions gestern war schon eine Katastrophe gewesen. Ich würde auch wenigstens ein paar Siege können einholen. Und auch durch den Tag durch noch kein Stream. Ich nehme die letzten 5 Spiele auf zum Streamen. Aber ja, was wir Squad Battles machen, können wir eventuell machen. Aber ich würde jetzt von Um 8 Uhr sind 10 Grad in Dürnstetten. Zu 2 Stunden geführt. Dann habe ich fast 6 Stunden abgehalten, bis 14:30 Frühstück gemacht und dann habe ich noch so vorbereiten Sachen am Abend mal schauen, wie stellen wir, was ist das für nächste Woche, ob ich überhaupt nächste Woche Zeit, die Frühstück zu machen. Wenn ja, dann streamen wir, wenn nicht, weil wir machen noch einen Tag, wenn wir streamen, dann wäre sicher eine Möglichkeit, die wir könnten machen. Das könnt ihr auch mir in die Kommentare schreiben, wenn ihr noch bis jetzt noch schaut. Da ist schon keiner dabei, doch zwei sind dabei. Ja. Alter, als ob. Sherry. Genau. Goal for the visitors. Number 7, Jonjo Shelvey. Ja, das mache ich auch mäßig. Auch Stream sollte voraussagen, eventuell, wenn ich zu spontan bin, kann es sein, dass einfach auf YouTube anfange, ohne dass ich Meldung fertig mache. Das ist jetzt auch heute Abend so gewesen. Ganz frisch spontan entschieden, dass wir da streamen. Und ja, dass ich auch ein schönes Glöckchen mache, wenn ihr abonniert. Das heißt aber immer, dass ihr immer schon Mitteilung bekommt, wenn ich anfange zu streamen. Das nächste Video sind hauptsächlich Sims Clown Videos und dann kein, dann könnte ich mal eine Karriere streamen, das wäre sicher mal eine Möglichkeit. Aber im Moment bin ich auf Food Trip. Letztes Jahr bin ich komplett Karriere gewesen. Mehr sogar, wir haben sogar Karriere in Hoffenheim angefangen. Oh, das ist schön jetzt getroffen. Nein. So, kann ich genau. Aber im Winter könnt ihr abstimmen, eventuell am Stream mit der Linux wieder zum BO3 oder BO das Neue da. Das sind zwei Wechsel. Also das heißt, Gran Turismo Sport könnt ihr eventuell Formel 1 mit ihm streamen. Also ihr wollt einfach mal in die Kommentare schreiben, damit ich mal eigentlich Ideen sammeln kann. Ja. Und nach dem Jahr, wenn mehr schafft, ich bin alleine daheim, den ganzen Tag Schulsachen machen, habe ich keinen Bock und dann kann man sicher mal einen Stream am Abend machen. Der Marvin kann eventuell mal dabei sein. Denke ich jetzt mal, der wird wahrscheinlich eher zu zu Call of Duty online sein. PC. Das ist ein komplett anderes Spiel. Das Wichtige ist einfach PS4. Deswegen kannst du das. Ah, das PC Emergency, das ist cool, aber die Fotos von letztes Jahr haben mir besser gefallen als für das Jahr. Ich kann ja keine Möglichkeit, aber mehr auftun. Aber so das letzte Spiel ist so fertig. So, man steht der Zwischenstand da. Haben wir gerade haben wir wissen, dass ich das fertig gemacht habe. Ah, ich habe nicht mehr. Ich werde aufregen. 17. The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes Welli? Added time. Was haltest du von einem 24 Stunden Livestream? Okay. Nein, ich meine, ich habe schon mal das heißt, wir können das schon mehr schon mal vergessen. Die Idee, die ich vorgebracht habe. Halbzeit. Bitte schon, das ist hässlich. Los, los, los. Jetzt spiel einfach über Tag, dann ist alles gut. Ali? Kannst du mal bist du am Handy? Ja. 40 kurz. Ah, gut. Also Quadrado spielt sicher besser, wobei er hat jetzt im Moment Halloween plus noch. Und zum 89 8. Das sieht auch schon viel aus. 40, könnte sich, wenn es weiter zurückkommt, schwieriger wird. Ein Spieler, der ein bisschen schwächer als Callejon, aber jetzt im Moment sicher besser. Callejon schneller überschlagen und ein bisschen dynamischer. Ah, immer noch nicht so, was hat mich groß bewertet. Muss weit. Nein, komm. Ah, Quadrado. So gestrichen, der macht den Scheiß. Ja. Ah, gut. So, Pässe den Substitution for the hosts, coming off the pitch, number 11, Lorenzo Insigne. Coming onto the pitch, number 70, Raheem Sterling. Goal for the hosts, number 23, Juan Cuadrado. Ist Amok. Nein. So. Söli, Söli, Motorli. Söli, Söli, Motorli. Oh, das ist schon. Ja, ich hab das. Number 23, Juan Cuadrado. To be replaced by number 10, Leroy Oh, Sané. Okay, gut. Goal for the Ist das hosts, mega gemacht. Mauro Ah. Icardi. Scheiße, zusammen. Das meine ich jetzt grad. Ich weiß, dass es langsam zusammengeht und jetzt kommen wir nicht raus. Ja. Nein. Ja, da hast du. Okay, der wäre zu schön gewesen, der jetzt, was ich so als Volley gemacht hätte. Das war schon zu. Oh, Alter. Nicht zu gewollt gewesen. Ja, auch nicht. Komm on, komm on, komm on, komm on, komm on. Wembley Stadium. Please give a round of applause for today's man of the match, number 23, Juan Cuadrado. The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time. So, jetzt fertig. So. Finito. Also, wir haben jetzt insgesamt, kannst du auch jetzt sagen, insgesamt 6 Stunden gespielt. 5 Minuten, 57, 43. Schaut, dass wir jetzt die 6 vorher machen. 5 Punkte. Okay, 12, 5000 Punkte fehlen, wobei das wird morgen auch nochmal wachsen. Schade um die Niederlage da vor allem. Als Ziel wäre schon Gold 1, oder? Das müssen wir schon schaffen. Sonst macht es keinen Unterschied. Heute gehe ich da einen Platz 1. Natürlich. Und bei FUT Champions sind wir Bronze 1. 120 Spiele. Also 10 Sieg wäre Silber 2 sogar. Okay. Genau. Also, in dem Fall ein schöner Abend miteinander und ich hoffe, es hat euch gefallen. Schönen Sonntag und wir sehen uns morgen Abend wieder. Und ja, in dem Fall, genießt den Sonntag und wünsche euch schon mal jetzt eine schöne Woche schon. Bis dann und ciao zusammen.